Und deswegen glaube ich, das, was du sagst, dass halt jetzt vieles Essentielles bestehen oder dass du sagst, vieles wird doch wegbrechen. Das wird nur eine Frage der Zeit sein, dann kommt das alles wieder, weil wir bewegen uns in einer Gesellschaft, wo alles da ist. Es gibt aber immer mehr Leute, die auch irgendwie eine Tätigkeit brauchen. Deswegen entstehen ja vielleicht, keine Ahnung, Jobs wie Influencer oder was auch immer. Deswegen entstehen immer wieder neue Medien, weil jeder sich auch mit was Schönem beschäftigen will und seine Zeit effektiv nutzen möchte. Und deswegen wird es immer Überfluss geben. Hat sich jetzt in den 10 Jahren, was hat sich da verändert? Hat sich da die Arbeitsweise hat sich stark vereinfacht? Ist vieles einfacher geworden an sich? Oder? Hat sich sehr vieles verändert. Also grundsätzlich ist es also, dass das Konstrukt schon vorher ähnlich war. Das heißt, die Leute, mit denen wir zusammenarbeiten, sind Leute, die sich, oder die Leute, die in unserer Firma zusammenarbeiten, sind Leute, die sich aus dem Privaten kennen. Zum Beispiel der Geschäftsführer von unserem Studio in Aue ist ein Tänzer, mit dem ich zusammen in einer Gruppe getanzt habe. Das sind auch die Anfänge gewesen. Und Danny wiederum, mein Partner im Dresdner Studio, der ist ein guter Freund von Jens, die sich wiederum auf Produktion kennengelernt haben. Große Produktion für Pixomondo, sagt ihr vielleicht was von Game of Thrones? Das ist ein Produktionsstudio? Genau, ein CGI-Produktionsstudio, VFX. Und Game of Thrones kennst du vielleicht als Serie? Ja, klar. Und das Posthaus macht die Special Effects dazu. Und in diesem Posthaus haben sie zum Beispiel Commercials für Porsche oder Audi oder was auch immer, große Marken gemacht. Und da haben sie sich kennengelernt. Und dann war es so, dass wir mehr oder weniger als Freelancer unterwegs waren. Jeder hatte sein Einzelunternehmen. Und es sind aber Kunden nicht aufgesprungen, weil sie meinten, dadurch, dass wir Einzelunternehmen sind, dass wir nicht gewährleisten können, dass die Produktionen kontinuierlich laufen. Daraufhin haben wir ja die GbR gegründet. Also unsere Leistung eigentlich zusammengesteckt, obwohl wir das schon die ganze Zeit gemacht haben. Aber offiziell zusammengesteckt. Und um dann noch eins draufzusetzen, auch für die Wahrnehmung, ist es dann zu einer GmbH mutiert. Ja. Und die Arbeitsweisen haben sich innerhalb des Konstruktes, ich würde sagen, nicht gravierend geändert, aber so, dass man stärker und stärker seine Spezialisierung herausgefunden hat. Also wir sind im Wesentlichen so Allrounder, wo jeder alles machen kann. Also CGI-Bereich 3D heißt, man kann ja modellieren, man kann Special Effects machen, man kann texturieren, shaden, man kann rendern, man kann composen, Konzepte entwerfen und das hat jeder alles als Person gemacht. Und je stärker oder je anspruchsvoller die Produktionen geworden sind, weil unsere Kunden sind ja auch vom Anspruch her gewachsen, umso anspruchsvoller wurde natürlich auch die jeweilige Tätigkeit innerhalb eines Projektes. Und dann hat man gemerkt, wer am effizientesten auf was arbeitet. Und dann hat man ihn ganz bewusst immer auf das Projekt in diese Position gesetzt. Aber in den Hat sich vielleicht verlagert, oder? Die einzelnen, weil das früher aufwendiger war, ist jetzt einfacher, aber dafür sind andere Sachen wieder aufwendiger geworden? Ja, teilweise aufwendiger vielleicht im Handling von zum Beispiel Datenmengen. Ich sage nur 8K-Kameras, wo man dann einfach eine sehr große Datenmenge hat, die man irgendwie durchs Programm schieben muss. Und zeitgleich ist es aber auch so gewesen, dass natürlich die Tools effizienter werden. Und deswegen sind wir eigentlich auch jeden Tag, speziell Danny und Jens, die unsere technischen Leads sind, eigentlich immer auf so eine Art Weiterbildung. Jeden Morgen gibt es neue Tools, die irgendwie bestaunt werden, fahrzeugbezogen, geguckt, ob man das in seinen Workflow integriert. Und dadurch ist natürlich die Arbeit auch, es hat sich gegenseitig aufgehoben. Und dann ist aber auch klar, wer kann das am besten, wer kann zum Beispiel mit technischen Tools umgehen, wer kann eher mit grafischen Tools umgehen. Ich weiß nicht, ob du zum Beispiel ZBrush kennst. Schon mal gehört, ja. Ist halt eher so ein Sculpting-Tool. Das erfordert wieder ein ganz anderes Umgehen im Programm selbst. Das ist weniger ein Tool, wo du im Menü nach bestimmten Funktionen suchst, sondern eher ein Tool, als würdest du wirklich Modelle sculpten, wie Gipsmodelle zum Beispiel. Und das hat sich in den letzten Jahren ganz explizit herauskristallisiert, wer was kann.
Dann haben wir natürlich auch innerhalb der Firma versucht, Strukturen aufzubauen. Die Geschäftsführer haben zum Beispiel, also wir, Ihr seid 3. Ne? genau, richtig, haben zum Beispiel versucht, stärker in die Akquise zu gehen. Sind jetzt wieder stärker in den Produktionen drin, weil wir auch gemerkt haben, dass uns das zum großen Teil auch fehlt, selbst Hand an das Projekt anzulegen. Genau, und das wollen wir auch weiter so beibehalten. Deswegen ist es ständig irgendwie im Wandel. Ich habe zum Beispiel bei mir Sachen entdeckt, die ich vorher noch nicht kannte, die mir sehr viel Spaß gemacht haben. Welchen Bereich machst du zurzeit? Also Ja, genau. ist es eher kreative Schiene oder ist es eher so diese technikaffine Schiene? Also ich bin komplett in die kreative Schiene gerutscht. Wie du sagen würdest, alles was direkt das Bild betrifft. Und da macht mir zum Beispiel sehr viel Spaß am Set die Direction zu übernehmen. Wo ich auch sehr stark reingerutscht bin, ist Schnitt. Gerade so progressiver Schnitt, immer wieder irgendwie neue Schnittvarianten zu finden, da vieles auszutesten. Und das betrifft letztendlich, wenn man im Schnitt ist, auch fast den Compositing-Bereich. Also da kommt Compositing auch mit dazu. Sorry, wenn ich dich unterbreche, kannst du kurz Compositing erklären? Es gibt bestimmt einige, die das nicht wissen, was das ist. Total. Genau. Alles gut. Komposition im Endeffekt, Komposition von Bildmaterialien. Da ist in unserem CGI-Bereich, also Computer Generated Imagery, an sich computergenerierte Bilder, trifft es nicht wirklich, dass es nur computergenerierte Bilder sind, sondern im Compositing-Bereich werden Sachen kombiniert, wie zum Beispiel, keine Ahnung, Real-Footage, was man hier aufnimmt, wird ergänzt um eine Biene, die vielleicht 3D durchs Bild fliegt. Und dadurch kombiniert man verschiedene Bildelemente miteinander und das ist das Compositing. Und dafür gibt es auch wieder ganz spezielle Tools, die teilweise in großen Produktionen eingesetzt werden. Wir sind zum Beispiel ganz spezialisiert auf Nuke. Das ist ein sehr starkes, mächtiges Compositing-Tool, was eben auch im 3D-Raum mit abbilden kann, was sonst in Compositing-Tools nicht so üblich ist. Zumindest, sagen wir mal hier so, war. Es wird vielleicht immer üblicher. Wo du Punktwolken aus den Bildern kreieren kannst. Also das Footage, was man jetzt hier aufnimmt, kann man tatsächlich als Punktwolke wiedergeben und kann innerhalb dieser Punktwolke Veränderungen vornehmen. Nehmen wir an, das sind 3 Laternen im Bild oder 3 Bäume. Und man hat wirklich eine Parallaxe, also hintereinander diese Bäume. Dann könnte man in der Tiefe hinter dem zweiten Baum jetzt eine Person hervorkommen lassen. Ohne dass ich jetzt einen kompletten Baum in sich so freistellen müsste, sondern erkennt halt an dieser Parallaxe, an dieser Bildverschiebung, was wo in der Entfernung zur Kamera liegt. Krass. Und solche Tools werden eben mit genutzt. Was auch unsere Stärke mit ist, deswegen können wir auch so große Produktionen handeln. Obwohl wir ein relativ kleines Team sind. Und das ist auch was wir erfahren haben. Wir haben natürlich in den letzten Jahren auch Angestellte gemacht, was auch eine besondere Entwicklung war, weil bisher war es ja so, dass man als Freelancer eher tätig ist oder in Projekten dann zusammen als die Freelancer einfach gearbeitet hat. Durch dieses GmbH-Konstrukt ist man ja in die Geschäftsführerrolle gewechselt und hat dadurch eher dieses im Prinzip auch Anweisungen bestimmten Personen oder einem ganzen Team zu geben. Genau. Sprich, ihr seid da so reingewachsen. Ich würde sagen, ja, richtig. Genau. Und das finde ich grundsätzlich ist das Thema bei allen. Ich glaube, vieles ist dann irgendwie bewusst, keine Ahnung, 3, 4, 5 Jahrespläne, du kennst das bestimmt selber, stellt man sich auf, aber tatsächlich sind die Pläne ja eine Folge, also eine Reaktion auf irgendwas, was passiert. Ja. Und wenn man bestimmte Personen, man selbst oder andere Personen, kann man dann auch schon sehr stark einordnen, wer ist für eine bestimmte Rolle halt besonders gut geeignet. Wir stellen halt eben auch fest, dass es sehr wichtig ist, auf seine Jungs zu gucken. Also ich sage jetzt Jungs, weil wir nur Jungs im Team sind aktuell. Wir haben auch mal eine Skribblerin dabei gehabt. Aber an sich jetzt im festen Team sind wir nur Jungs. Und da stellt sich natürlich auch über die Jahre, wie vielleicht auch in der Beziehung das oftmals ist, Eigenschaften heraus, die man vorher gar nicht gesehen hat. Oder man muss lernen, auch noch besser hinzuschauen. Also ich schreibe das mal auf unsere Tafel als Geschäftsführer, dass man vielleicht noch stärker hingucken muss. Sprich, dir fehlt so ein bisschen die Kontrolle oder du hättest gern mehr Kontrolle oder der Abgleich miteinander? Nee, ganz im Gegenteil. Ich glaube eher so die Fähigkeiten als Geschäftsführer sind schon andere als jetzt ein Artist, der einfach nur eine Produktion leitet. Hast du Angestellte? Nein, selbstständig. Hast du vor, Angestellte irgendwann mal zu haben?
Da wachse ich jetzt auch gerade so rein, wie du es schon schön beschrieben hast. Bist du interessiert daran? Vor ein paar Monaten war ich noch nicht dran interessiert. Jetzt entwickelt sich dahin. Ja, genau, weil du einfach auch eine feste Kraft hast, auf die du zugreifen kannst, die einfach verlässlich da ist. In so einem Freelancer-Modus hast du ja immer, die Leute kaufst du dir ja zusammen, sage ich mal, für das Projekt, für die Ansprüche, die du gerade hast. Ja. Aber genauso ist es ja eben in unserer Branche eben so, dass oftmals die Ressourcen nicht zur Verfügung stehen, weil zeitgleich vielleicht Projekte laufen. Dann ist Dresden bisher nicht unbedingt der Medienstandort Nummer 1 in Deutschland. Ja. Was wir ja verändern wollen, da haben wir auch ein bisschen was vor. Okay, kannst du da was verraten? Oder? Kann ich da was verraten, ja. Okay, gut. Aber das sind nur Ansätze. Aber ich denke, wir sind von allen Parteien, die da schon mal so interessiert sind, die werden konkret. Genau. Und in Bezug auf diese Fähigkeiten sind natürlich auch gewisse Artists in bestimmten Regionen sehr gefragt. Und dann bekommt man natürlich nicht jeden Artist, den man haben möchte. Und als Freelancer meinst du? Genau, und somit ist es dann auch finde ich, sehr viel besser. Das kann ich jetzt so als Erfahrung mitgeben aus meiner Perspektive und auch aus Dannys Perspektive, also Studio Dresden, dass es ein sehr guter Schritt ist, mit Angestellten oder mit einem festen Team zu arbeiten. Ein richtig guter Schritt. Zeitgleich ist es natürlich jetzt auf Covid bezogen. Auch natürlich nicht so einfach, weil du automatisch, wie mit allem, feste Bindungen schaffen dir einen gewissen Vorteil, aber natürlich auch Abhängigkeiten. Ja. Und diese Abhängigkeiten merkst du natürlich in schwierigen Zeiten. Ja. Und deswegen macht es jetzt die Situation nicht unbedingt einfacher. Im Gegenteil, ja. Da glaube ich, wenn du sagst, du hast noch keine festen Jungs bei dir sitzen oder Mädchen, dann wirst du gerade davon nicht traurig sein. Nö. Ja, genau. Also in der Hinsicht habe ich keine Probleme, ja. Genau. Aber man merkt schon auf weiter Flur, was da alles passiert in dem Bereich. Zu krass merkt. Genau, als Selbstständiger merkt man es gerade nicht, aber man merkt es natürlich aufgrund der Auftragslage oder in Zusammenarbeit mit Agenturen. Ich habe da 3, glaube ich, grob, mit denen ich da regelmäßig zusammenarbeite, aber da merkst du halt auch, wenn es so ruhig wird. Ne? Und dann darfst du auch gar nicht groß nachfragen, weil die ohnehin ja Jobs rausgeben, die sie selber nicht mehr schaffen oder beziehungsweise auch zeitlich nicht schaffen oder auch gar nicht machen wollen oder wie auch immer. Umfang, oder Umfang oder nicht Expertise, genau. Das ist immer abhängig, aber man merkt es schon, wenn es ruhig wird, dann brauchst du auch gar nicht groß nachfragen, weil es jetzt einfach die wirtschaftliche Lage so ist. Und jetzt aktuell schwappt alles wieder zurück, also Anfragen kommen jetzt wieder alle rein, es läuft wieder an, man merkt das jetzt in den letzten 3-4 Wochen eigentlich schon. Also jetzt in Preisverhandlungen und so. Das geht jetzt wieder los. Aber was mich auch nochmal interessieren würde, was du gemeint hast als Firmeninterner bzw. Geschäftsführer und auch in dem Thema, in dem ihr euch bewegt, wie ist das mit dem Anspruch? Der Zuschauer oder so ist ja im Grunde arg verwöhnt und erwartet immer, auch der Kunde, erwartet immer Höchstleistung. Am besten das, was er auch im Kino sieht oder das, was er das ist auch eine klassische Frage wahrscheinlich, das, was er so sieht und das dann erwartet. Zum einen ist natürlich da das Thema des Budgets dann immer das lustige Thema. Ne? Zum anderen möchte ich aber gerne wissen, wie verhält sich das denn mit dem eigenen Anspruch dann, wenn man dann gewissen Art und Weise, man hat jetzt, ich sag jetzt mal, ein gewisses Budget oder eine gewisse Vorgabe, was so Umfänge angeht. Und du würdest aber gerne noch viel mehr machen oder du hast eine ganz andere Vision da in dem Moment, weil dich das Thema gerade so packt oder weil du siehst, wenn ich da jetzt noch mal so, weiß ich nicht, wie viele Stunden, wovon man da redet, aber wenn ich noch ein paar Tagessätze da reinsetzen würde, dann würde das einen ganz anderen Impact haben als jetzt an dem, was wir gerade so verhandelt haben. Ja, ich gucke mal, ob ich jetzt alles rausgreifen kann, was zu beantworten ist. Ansonsten versuchen wir das dann nochmal aufzudröseln. Genau. Also grundsätzlich, ich rede jetzt mal von den Geschäftsführern und eigentlich auch die Jungs, mit denen wir zusammenarbeiten. Wir stecken jetzt über 20 Jahre in diesem Medium, also in diesem Medium 3D, CGI, computergenerierte Bilder. Es ist so wie bei allen Sachen, und da nehme ich jetzt nicht nur unsere Medien, sondern Grafiken, Illustratoren, alles, was in diese Richtung geht, was Bilder schafft. Und ich glaube, fast jede Berufsgruppe, wenn du Spaß haben willst bis zum Ende, glaube ich fest daran, muss sie da selber sehr viel Motivation schaffen. Deswegen ist es auch aus meiner Sicht, für mich zumindest, essentiell, dass immer wieder irgendwas passiert, wo ich das Gefühl habe, mich weiterzuentwickeln, wo mein Kopf nicht stehen bleibt. Ob das jetzt unbedingt auf dem visuellen Bereich sein muss, kann ich nicht genau beantworten. Ist es aber wahrscheinlich fast immer. Wenn ich jetzt versuche, zurückzuschauen,
was sich am meisten entwickelt hat, ist es immer irgendwie ein visueller Aspekt. Ja. Und grundsätzlich ist es so, dass wir versuchen, aus jedem Projekt eigentlich mehr rauszuholen, als angefragt ist. Oder sagen wir es mal so, natürlich erfüllen wir das, was angefragt ist. Zumindest ist das unser Ziel. Ob das gelingt, stellt man dann hinterher meistens fest, wie die Resonanz auf das Projekt ist. Ja. Aber ansonsten versuchen wir selbst für uns Sachen aus diesem Projekt rauszukitzeln. Und das hält die Motivation für mich extrem hoch. Also noch immer ist es so, dass ich ins Büro fahre, an dem Projekt sitze und mich sehr freue, was wir da machen. Oder vielleicht auch mal sehr ärgere, weil das, was ich eigentlich glaube, rauskitzeln zu können, ist im Grunde genommen dann doch schlechter geworden. Kennst du vielleicht auch? Ja, klar. Manchmal geht es über 3 Wege. Der erste ist, nennen wir es mal Erstentwurf, du bist das Projekt eigentlich fast fertig. Bist der Meinung, es ist zum Abgeben bereit und stellst fest, irgendwas fehlt. Dann überarbeitest du das, hast das Gefühl, es kommt was rein, was besonders ist. Und am Ende ist dann doch die erste Version die bessere als die zweite überarbeitet. Vielleicht hast du das ähnlich? Manchmal, aber eher der erstere Fall, dass es nochmal gut ist, dass man da auch doch nochmal rangeht. Das fängt bei mir zum Beispiel an allein. Deswegen, weil ich dann parallel irgendwo was sehe, was zum Thema passt, wo ich mir denke, das wäre ja auch noch ein geiler Ansatz oder das müsste ich jetzt nochmal einfließen lassen, weil es dann insgesamt runder wird. Ja, da gebe ich dir recht. Es ist oftmals so, ich glaube, da ticken wir auch alle gleich im grafischen Bereich, zumindest mit denen ich arbeite, kenne ich das immer wieder so. Die sind sehr kritikunfähig, wenn es um den grafischen Anspruch geht. Dann ist man immer der Meinung, dass man das besser weiß als meinetwegen zum Beispiel der Kunde, der vielleicht nicht direkt aus dem grafischen Sektor kommt. Grundsätzlich ist es am Ende des Projektes dann doch so, dass die Anmerkung vom Kunde, der aus meiner Sicht vielleicht schwächer sein müsste in visuellen Anmerkungen, dann doch ganz gute Spitzen gegeben hat, die das Projekt tatsächlich besser machen. Ja, das liegt, glaube ich, daran, dass einfach 2 Welten aufeinanderprallen. Oder 2. Da kommen wir dann schon zum nächsten Punkt, was ich dir beantworten wollte. Ne? Ja. Ich weiß, was du sagen willst. Also, das hat ja auch bei uns in der Arbeit, bei euch ja noch viel mehr, weil es ja Bewegtbild ist. Bei mir ist ja größtenteils statisch oder halt mal kleine Sachen animiert, aber das verhält sich eher einen geringeren Anteil als bei euch. Bei euch ist es ja extrem groß. Die Vorstellungskraft halt. Also treffen Welten oder treffen Vorstellungskräfte aufeinander. Also, und vor allem, wenn wir beide vor einem Plakat stehen, was vielleicht an der Bushaltestelle direkt vor uns leuchtet, dann gucken wir unten auf die linke Ecke, sagen, boah, das war jetzt aber unsauber retuschiert oder der Freisteller sitzt jetzt aber nicht so richtig oder haben sie ganz schön billig gerendert. Ja. Im Endeffekt ist es aber nicht der Anspruch des Kunden. Der Anspruch des Kunden ist, es muss auf die Ferne wirken, es hat vielleicht eine gewisse Aussage und ob das jetzt an der unteren Ecke freigestellt ist, sieht niemand. Ja. Das ist dann nicht das kleine Mühe, was er noch möchte. Ja, Unser Mühe ist es dann schon, weil wir gucken auf das Bild so und stellen dann halt andere Sachen fest. Und das ist das, was du auch sagst. Man bewegt sich in Bezug auf den Kunden natürlich in einer höheren Sphäre. In Sachen Visuellen würde ich jetzt als vermessen bezeichnen. Das klingt fast wie ein bisschen abwertend. Aber man guckt viel fachmännischer auf ein bestimmtes Detail, was den Kunde insofern oftmals gar nicht interessiert. Ja. Und da kommen wir zur nächsten Sache. Im Grunde genommen ist das Budget ja immer das, was die Obergrenze bildet vom Visuellen. Also es ist eigentlich so, deswegen, ich komme zum Beispiel auch aus dem Standbildbereich. Ich habe klassische Retusche gelernt. Ich komme eigentlich aus dem Schriftsatz ursprünglich. Okay. Habe mich auf klassische Retusche spezialisiert. Das heißt, die Reinzeichnung, also jetzt muss ich wahrscheinlich eine Erklärung dazu geben, das Feinzeichnen einer Vorlage, meinetwegen vom Artdirektoren. Das ist so jetzt von meiner Zeit aus einer Werbeagentur, wo ich der Reinzeichner war. Besteht ja daraus, dass ich zum Beispiel Lichtenauer Flaschen mit vielen Babbeln noch retuschieren musste, weil vielleicht ein neues Etikett drauf kam. Und irgendwann mal war die Frage dahingehend von meiner Seite her Richtung Geschäftsführung, ob es nicht besser wäre, das in 3D zu machen. Dann braucht man nicht jedes Mal die Babbeln wegzuretuschieren, was natürlich auch effizienter ist. Und so kam es überhaupt dann zum 3D-Bereich. Genau, und da kommen wir wieder zur weiteren Effizienz. Schlage ich den Bogen zum Budget. Das Budget bildet immer die Obergrenze für das, was man eigentlich visuell umsetzen kann. Gehen tut eigentlich sehr viel mehr. Ja. Der Kunde, und das ist jetzt das Paradoxe, man steckt ein bisschen mehr Herzblut in jedes Projekt rein, als eigentlich das Budget hergibt. Natürlich sieht das der Folgekunde, der auf einen zukommt und sagt, oh, das sind aber schicke Projekte. Deswegen kauft er einen ja ein, weil er das mag, was er von dem jeweiligen, den er sich rausgesucht hat, sieht. Und sagt, das hätte ich auch gern. Klar ist natürlich, dass die Budgetvorstellung, die er hat, gar nicht mit dem gleichzusetzen gehen, was er eigentlich bekommen kann. Ja. Und deswegen liegt es eigentlich in unserem Ermessen, und ich vermute, das ist bei dir auch so, dass du selber entscheidest, ob das Projekt nach dem aussieht, was du am Ende tatsächlich dann
vielleicht in deinem Portfolio wieder mit aufnimmst. Genau, das kommt auch noch mit rein. Oder ob es halt ein Geldverdiener ist. Ja, genau, das kommt auch noch mit rein. Also es gibt so einen gewissen Punkt in der Arbeit, wo man dann merkt, okay, das wird jetzt mein Referenzprojekt. Genau. Oder auch, weil es thematisch halt voll reinpasst oder halt was Neues wäre. Oder weil du einfach nur Lust hast. Oder weil ich da Lust drauf habe, genau. Dass das deswegen dann, dass ich da dann mehr reingehe. Genau. Ja, also das, und was du auch gerade gesagt hast mit diesen Budgetvorstellungen, wenn der eine Kunde das bekommen hat, dann kommt der nächste aufgrund dessen und weiß vielleicht sogar den Preis und will dann bist du ja in so einer Krux. Richtig. Weil du immer wieder dieselbe du bist Entscheidung entgegengekommen, genau. Und müsstest jetzt für eine Arbeit, in der du vielleicht genauso Herzensgut reinsteckst, aber wiederum nur so ein, ich nenne das jetzt mal Schmerzensgeld, also Kompensation, die dem aber in der Realität nicht entspricht, wenn man es mal wirklich auf Papier bringen würde, was man da alles reinsteckt. Das kommt dann auch nochmal auf dich zu. Und dann musst du natürlich auch noch abhärten im Laufe der Zeit, weil du lieferst dem Kunde was, wo mehr Herzblut drin steckt, als wahrscheinlich erwartet oder vielleicht gefordert. Dann machst du die kleinen Nuancen halt eben perfekt im Sinne von, da sitzt der Freisteller halt richtig oder da fliegt nochmal ein Staubpartikel durchs Bild, was das Bild echter macht. Das sind so ganz kleine Sachen, die sind, wenn sie nicht da sind, sieht es nicht so gut aus. Sind sie da, fallen sie kaum auf. Das ist in unserem Bereich besonders auffällig. Ja. Oder wenn man kann es gar nicht in Worte fassen manchmal, ne? Aber es ist trotzdem entscheidend für die Atmosphäre oder für die Wirkung. Genau, oder wir sagen ja auch so gern von unserem Medium selbst, dass wir die Wirklichkeit noch schöner machen. Wenn du das so gut compost oder so gut renderst, so gut umsetzt, das Projekt, dass der Kunde gar nicht mehr sieht, dass es künstlich nachträglich vielleicht irgendwas integriert wurde oder verbessert wurde, weil ich die Laterne dann eben doch super glänzig retuschiert habe oder weil im Hintergrund ein Ast von dem Baum dann noch besser aussieht, wenn er die Form von dem Bildverlauf hat. Das sind Sachen, die fallen ihm nur auf, wenn du ihn darauf hinweist oder beziehungsweise fallen nur unterbewusst auf. Das ist auch vieles, was in unserem Leben ja so stattfindet. Vieles passiert unterbewusst und fällt eigentlich nur auf, wenn es fehlt. Ja. Das ist ein bisschen auch wie, jetzt ist vielleicht hier gerade nicht die schönste Stelle auf der Kamera, vermute ich. Aber oftmals nimmt man Sachen für gegeben, die, wenn sie fehlen würden, extrem essentiell sind, aber eben nur auffallen, wenn sie plötzlich nicht mehr da wären. Ja, da gibt es sehr viele Bereiche. Aber was du gerade angeschnitten hast, das interessiert mich auch mal. Pixar ist ja so, oder war so ziemlich immer der Vorreiter mit seiner Art und Weise, wie die Animationsfilme gemacht haben oder gerendert haben. Also ich habe jetzt nicht mehr den aktuellsten Stand vor Augen, aber es gab so immer diesen Meilenstein Flüssigkeiten, Fluid und Haare. Das ist immer so ein Stolperstein gewesen. Ja, sure. Das hat sich wahrscheinlich jetzt so langsam standardisiert. Nein, und was? Eher nicht. Nee? Okay. Also es ist natürlich immer besser in der Darstellung geworden. Das heißt, die Möglichkeiten, sowas zu schaffen, dass es immer realistisch aussieht, siehst du ja in vielen Kinoproduktionen. Du wirst ja trotzdem hier und da Kinofilme schauen, wo sowas eine Rolle spielt. Du wirst sicherlich auch Pixar-Filme gesehen haben, vermute ich mal. Ja. Hast du Nachwuchs? Nein. Okay, wenn du Nachwuchs hast, wirst du noch mehr dieser Filme sehen. Ja. Da wird dir besonders auffallen, was vor 10 Jahren zum Beispiel schon entstanden ist. Das habe ich jetzt vor kurzem angeschaut. Jetzt muss ich kurz überlegen. Ein junger Mann, der mit einem Hund unterwegs ist. Pixar. Hier ab, oder wie heißt die Luftballons? Oben, das ist oben. Meine ich nicht. Ja. Aber okay. mir fällt es dann vielleicht noch ein, dann kann ich noch mal zu sprechen kommen. Das ist eine Produktion, die ist jetzt, glaube ich, schon 15 Jahre her. Ich war so erstaunt, als ich das jetzt vor kurzem gesehen habe, wie weit das war, auch von Bewegungsabläufen dieser Characters, was natürlich mit Motion Control gemacht wurde. Das Bewegungskontrolle über den Anzug, der die ganzen Punkte dann aufgreift. Grundsätzlich sind halt die Tools, wie gesagt, besser geworden, aber natürlich auch spezialisierter. Spezialisierter bedeutet, dass du auch einen Spezialisten brauchst, um es zu bedienen. Das ist wie eine gute Kamera. Es gibt viele Leute, die schaffen mit einer schlechteren Kamera ein weitaus besseres Bild als jemand mit, keine Ahnung, einer 8K Red, die übergalaktische Maschine, aber kann sie halt nicht ausreizen. Ja. Da, glaube ich, kommt man zum essentiellen Punkt. Ich finde Effizienz sehr wichtig, aber ich glaube auch Spezialisierung auf ein Produkt oder auf einem Programm oder eine Software, auch wenn die vielleicht nicht mehr on top ist, glaube ich, essentieller als jedes Tool beherrschen zu wollen. Weil die sind so speziell geworden. Wir haben selber im Haus, wir haben Cinema, Maya, 3D Max, das sind alles mächtige 3D-Tools, also reines 3D-Tool oder reine 3D-Tools. Ich würde aber mal von mir behaupten, obwohl ich die ganzen 20 Jahre irgendwie in Maya arbeite, dass ich das Programm zu 75% bloß beherrsche. Das heißt, ich habe es
vielleicht ist es sogar noch weniger. Einfach, Schon weil lange nicht ausgereizt, Ja. weil es so ein riesen Spielfeld ist. Ja, weil die Thematik einfach noch nicht auf dem Tisch lag. Genau, wahrscheinlich, genau. ja. Und Fluid-Sachen und Hair-Sachen, das sind natürlich im Wesentlichen organische Produkte oder organische Bilder. Sind nach wie vor immer noch ein sehr schwieriges Medium. Die geben auch sofort den Preis von Produktionen an. Ja. Und da unterscheiden sich zum Beispiel aktuell die Produktionen tatsächlich, wo man dann sieht, welches Haus ist ein wirklich gutes Posthaus oder VFX-Haus. Ja. Genau, da sieht man kann man das immer noch. ganz direkt, also ich sehe das auch, wo wurde gespart. Und, dann, Ja, und da kommen wir auch gleich weiter zu dem. dadurch wirst du natürlich auch verwöhnt. Ne? Also Ja, genau, was das im verwöhnt. Umlauf ist, wirst du natürlich auch verwöhnt. Genau. Und wenn der Kunde sagt, das habe ich aber bei Pixar schon besser gesehen, Ja. genau, dann den Maßstab musst du natürlich irgendwie trotzdem mithalten, was solche Studios irgendwie vorgeben. Ja. Und im besten Fall entwickelst du einen eigenen Stil für irgendwas. Genau, das da ist bist ein du, anderes Ultra. da hast du dich davon abgehoben, von der Problematik, genau. Und das würde ich gerne noch ergänzen, das haben wir in den letzten Jahren ganz bewusst für uns halt eben definiert. Ein Tool zu benutzen wird irgendwann mal kein Thema mehr sein. Irgendwann wird es so intuitiv sein wie, keine Ahnung, ein Echtzeit-Tool, was ganz einfach auf bestimmten Voreinstellungen so gut definiert ist, Ja. dass du gar nicht mehr große Kenntnisse brauchst, um es zu bedienen. Ich sag mal, wie ein gutes Apple-Handy für eine 3D-Anwendung. Und Also eine Engine sozusagen. ja, also ich will etwas darauf hinaus. Echtzeit rendert, oder? Nee. Ich will einfach bloß darauf hinaus, dass das Tool zu nutzen nicht mehr das die Hürde sein wird. Es ist gar nicht so lange her, da gab es nicht mal richtige CGI-Artist-Ausbildungen. Ne? Da gab es, keine Ahnung, in Babelsberg konntest du das studieren. Und dann, ich weiß gar nicht, ob es mittlerweile überhaupt schon Ausbildungen dazu gibt als richtiger CGI-Artist. Das weiß ich ehrlich gesagt gar nicht. Das ist ja alles so, und wir haben uns das ja selbst beigebracht in der damaligen Zeit. So Da war das noch Quereinsteiger, vorreitermäßig. Jetzt ist es, sage ich mal, ich nenne es mal on vogue. Jetzt weiß man eigentlich, dass man es gut gebrauchen kann in vielen Produktionen, weil es eben auch eine hohe Effizienz hat und Möglichkeiten schafft, die du sonst einfach nicht bekommen kannst. Also ich kann jetzt nicht einen Formel-1-Wagen einfach so abfilmen. Das können wir halt als 3D erstellen. Worauf wollte ich hinaus? Warte, wir sind hängen geblieben bei... Wir sind hängen geblieben bei der Aufwendigkeit von solchen organischen Darstellungen und dass ihr euch davon wegbewegt. Ach so, ja, genau, danke. Genau. Das wollte ich sagen. Herausgefunden haben wir in den letzten Jahren, dass wir uns natürlich abheben von den anderen, indem wir ein bisschen mehr Seele in dieses Projekt packen. Wenn du einen Film siehst von uns, zumindest empfinde ich das so, dass uns das gelingt, Ja. dass es nicht einfach bloß ein Film ist, sondern da steckt was ganz Besonderes dahinter. Das ist ungefähr so ein Unterschied wie die Characters von Pixar und die Characters von, da gibt es so Elvis, der Feuerwehrmann Sam oder sowas ähnliches. Oder Dreamworks, da sieht man auch die Unterschiede. Du siehst die Charakterunterschiede, die sind ganz markant, die sind charakteristisch, die haben eine eigene Seele, ohne dass sie jetzt vielleicht in der Qualität der technischen Umsetzung schlechter sind. Aber die haben eine Seele und ich glaube, das schaffen wir in unseren Produktionen immer eine Seele reinzubringen. Was zeitgleich natürlich auch enttäuschend ist, wenn der Kunde diese Seele nicht wahrnimmt oder wenn er bestimmte Feinheiten nicht wahrnimmt. Oder das weghaben will? Aber weiß nicht, weghaben, das eher nicht. Das gab's noch nicht, okay. Nee, das gab es nicht. Natürlich gab es auch schon Projekte, wo der Kunde dann sagt, lieber eine ganz andere Richtung, dann gehst du halt einen völlig anderen Weg. Das entsteht aber meistens durch Einflüsse von irgendwas, zum Beispiel wenn ein Projekt sich lange zieht und vielleicht über 1-2 Jahre geht, dann kann es auch schon mal so sein, dass nach einem Jahr der Konzeptansatz natürlich völlig veraltet ist oder irgendwas anderes herausgekommen ist, was diese selbe Idee schon aufgegriffen hat. Dann musst du natürlich switchen. Ja, das ist leider. Und was wäre so die nächste Hürde? Also ich habe ja davon gesprochen, von Haaren, von Flüssigkeiten. Gibt es noch Hürden in dem Sinne? Es gibt sehr viele Hürden. Ich denke, dass das, woran ja sich gerade alles schwer tut oder woran gerade viel gemacht wird, ist ja diese VR-Medien, also alles, was auch in Richtung Echtzeit geht. Ja. Ich würde jetzt sagen, alles, was in Richtung Echtzeit ist gerade sehr interessant, weil Produktion, gerade jetzt in dem Bereich, auch Fernseh- oder Filmproduktion, werden natürlich immer interessanter mit Echtzeit, weil ich natürlich zum Beispiel unter Corona-Situation nicht eine große Meute zusammenbekomme, vielleicht auch nicht irgendwo hingehen kann, durch Reisebeschränkungen etc. Und mit diesem Echtzeitsystem kannst du natürlich die Kulisse für dein Set ins Studio virtuell reinholen und kannst deine Compositings, also üblicherweise ist es so, ich nehme jemanden for Green auf oder for Blue, damit habe ich den Freisteller der Person und integriere den in eine Landschaft oder in ein Umfeld, was man vielleicht gepaintet hat oder 3D erstellt hat.
Und mit dieser Echtzeitsituation kann ich natürlich das sofort am Set für den Art Director, für den Kreativdirektor sofort am Set zeigen. So sieht es Composed aus, was natürlich einen Riesenvorteil bedeutet für die Qualität der Produktion. Und da wird die Hürde sein, VR halt nicht bloß wieder als technisches Tool zu nutzen, sondern welche kreativen Möglichkeiten kann ich damit ausschöpfen. Da werden sich auch wieder die Geister scheiden. Könnte es auch sein, dass man das dann ebenfalls auch irgendwann so streamen wird? Dass das wirklich auf irgendeinem Server in Echtzeit berechnet wird? Sicher, So wie es jetzt mittlerweile ja auch Stadia ist das ja schon, Anbieter, so läuft das ja schon teilweise. Gerade die ganz großen Studios, und da würde ich jetzt mal wieder Pixo zum Beispiel hernehmen, sind ja an solchen Sachen ja schon längst dran. Das sind ja dann auch so aufwendige Produktionen, wie es bei vielen Sachen ist, auch Tools von solchen großen Studios wie Pixar. Wenn ihr dann bestimmte, das nennt man dann so eine Research and Development Phase, da wird vieles erforscht und erprobt und vielleicht auch ein Tool entwickelt, was gewisse Arbeiten vereinfacht. Ich sehe eben in der Szenerie, in einem Konzeptboard sehe ich halt eben, keine Ahnung, 500 Bilder für einen Film, wo ich weiß, ach, jetzt kommt hier irgendwie ein Hund vor, der wehendes Fell im Wind haben muss. Dann ist natürlich klar, dass die Artists oder die Programmierer dann zusammen da rangehen und versuchen, ein Fell-Plugin zu entwickeln, das die Arbeit vereinfacht. Und solche Plugins werden ja dann in den Markt gegeben, womit dann andere Studios und so weiter arbeiten können. Und ich glaube, genau da wird der nächste Punkt sein, dass man das da alles ausreizt und guckt, was in dem VR alles entwickelt wird und es dann wieder auf den breiten Markt gibt. Und am Anfang sind die Produktionen extrem teuer. Deswegen haben das nur wenige Studios. So fängt es immer an. Ne? Richtig, genau. Wenn es mehrere macht, dann ist die Nachfrage da, dementsprechend wird wieder zugearbeitet. Oder es wird in den Markt einfach reinverkauft, damit man damit Geld macht. Ja. Genau. Und dann ist es natürlich wieder für den breiten Markt interessant. Der greift das natürlich auf, weil es die Effizienz erhöht, die Bildqualität erhöht und braucht dann natürlich wieder irgendwas, was neu nachkommt. Ja, was wieder neu füttert. Das ist das Interessante übrigens an unserem Gebiet, finde ich, für mich. Ich brauche immer sehr viel Abwechslung. Ich fahre auch immer sehr gern früh einen anderen Arbeitsweg, also ich bin mit dem Fahrrad unterwegs. Ich freue mich immer, wenn ich irgendwo einen anderen Abzweig irgendwie mal fahre, damit nicht so dieses täglich grüßt das Murmeltier-Situation entsteht. Ja. Und genauso ist es halt eben in unserem Medium, dass wir eigentlich jeden Tag irgendwas Neues auf dem Tisch haben. Es ändert sich auch nie ein Auftrag mit einem anderen. Genau, also auch bei die Anforderungen steigen bzw. entwickeln sich weiter und der Zeitgeist verändert sich ja auch irgendwie. Die ganze Sache. Wie schaust du eigentlich Filme? Das würde mich auch mal interessieren. Bist du ganz normal analysieren oder kannst du Abstand nehmen? Ich kann Abstand nehmen. Was mich nicht begeistert ist, also nur weil 3D drin vorkommt, interessiert es mich überhaupt nicht. Für mich zählt nach wie vor, glaube ich, der Inhalt. Ja. Was ich auch nur es spiegelt sich auch immer in der eigenen Produktion dann auch wieder. Also wir bieten den Kunden jetzt nicht per se irgendwie 3D an, bloß weil wir 3D können, sondern Realfilm ist halt vielleicht für ein Luxusprodukt, was handgefertigt ist, essentiell. Also bieten wir dann eben auch eher die Realaufnahme an, um diese wirkliche Handarbeit in Szene zu setzen. Das wäre, glaube ich, an sich ein Paradox, wenn man eine Handarbeit plötzlich rendert. Also ja, gerade das Alleinstellungsmerkmal von diesem Luxusprodukt dann wieder entfremdet. Richtig, genau. Da glaube ich, da kitzeln wir schon die Seele raus. Ja. Genau. Okay. Also ja, dieser Inhalt angeht, das ist mir auch immer sehr wichtig. Das sieht man heutzutage ziemlich oft, denke ich, dass man aufwendige Sachen hat, die extrem gut animiert, gerendert, was auch immer gebaut wurden. Aber die Story, der Inhalt fehlt, die Story fehlt. Was bringt mir denn die geilste Grafik oder die geilste Darstellung, wenn der Inhalt totaler Quark ist? Ja, oder wenn ich in der Story dann einfach bloß noch, keine Ahnung, ein wirres Action-Geballer habe. Es gibt auch gar keinen Sinn, weil, keine Ahnung, Actionheld gegen Actionheld können sie so nicht töten, aber Hauptsache ich habe die Action drin. Ja. Das ist nicht mein Anspruch. Meiner ist es nicht. Ne? Ja. Gibt ja trotzdem genug Klientel, wie man merkt. Ja. Die Produktionen funktionieren ja immer. Ja. Riesenkinoerfolge. Ja, aber an sich, ich glaube, ich stehe auf solche Underdog-Filme, wo dann die Handlung vielleicht auch besonders berührend ist oder man vielleicht auch mental irgendwie was dazu bekommt. Ja. Das reizt mich eigentlich am meisten. Genau. Vor allem Psychologie-Sachen, da stehe ich auch voll. Stehe ich voll dahinter. Gerade auch zwischenmenschliche Kommunikation, wenn das eine große Rolle spielt, Dialoge. Ja. Wenn die Dialoge sehr gut sind, macht es mir schon mal sehr viel Spaß, das anzuschauen. Ja.
Da fällt mir sowas ein wie No Country for Old Men. Ja, sowas, genau. Extrem realistisch Ja, und geht voll unter die Haut, wenn die da in den Situationen sind und sich da durchkämpfen. ja. Oder ja, als letzter auch Joker zum Beispiel. Da war gar nicht so viel CGI nötig. Beziehungsweise Nachbearbeitung war natürlich, um Ja. da diese 70er Jahre einzufangen. Ja, Joker hat mir zum Beispiel nicht so sehr gefallen, aber, Okay. ja. Aber wir wollen jetzt nicht auf Filmkritik Wir können über alles Mögliche. Ich meine, du kommst ja aus den Bereichen, das ist ja ein Teil deines Lebens. Und dann Ja, das setzt dich damit auch mehr auseinander. Ja, das Witzige ist ja, dass ich brauche auch sehr viel Bewegung, deswegen glaube ich auch der Tanzbereich, der mir noch immer halt irgendwie in den Beinen steckt. Kannst du eigentlich noch? Ja, sehr viel. Wir bauen auch gerade ein großes Zentrum auf in Dresden. Das ist ein großer Teil meines Lebens, nach wie vor. Genau. Warte, ich muss kurz überlegen. Alles gut. Bewegung. Abwechslung? Genau, Abwechslung. Das Paradoxe ist, dass ich ungern vorm Rechner eigentlich sitze. Auch meinem eigenen Sohn versuche ich eigentlich so gut wie möglich beizubringen, dass dieses sture vorm Rechner sitzen und bloß irgendwelche visuellen Sachen aufzunehmen natürlich nicht unbedingt immer viel bringt. Ja. Wobei es ja nochmal ein Unterschied ist, was man schaut, klar, keine Frage. Aber in dem Alter kann man ja noch nicht irgendwie unterscheiden, was jetzt gut und was schlecht ist. Und ihn zieht es natürlich auch immer vor dem Monitor, wie wahrscheinlich jedes Kind, vermute ich mal. Wie alt ist er gerade, wenn ich fragen darf? Er ist 9. 9. Ja, okay, Aber es ist natürlich schwierig, wenn er Papa vor dem Rechner sitzt oder zumindest das als Hauptaufgabe hat oder vielleicht dann nach Hause kommt. Und ich teile auch viel mit der Familie, was produziert wird. Ja. Nicht vielleicht doch sehr oft auch, um eine Meinung einzuholen, ganz speziell von meiner Frau. Ja. Und tatsächlich auch von meinem Sohn. Aber interessant ist für mich dabei einfach, dass ich mit ihr oder mit den beiden in meiner Familie zumindest meine Arbeitswelt teile und praktisch auch immer Gesprächsstoff habe oder auch die Familie einordnen kann, wenn ich mal mit einer schlechten Laune nach Hause komme oder mit einer besonders guten. Ja. Was ist das Thema dahinter? Ich glaube, es ist essentiell mit für unsere Beziehung. teilhaben. Richtig. Ja. Deswegen mache ich das ganz bewusst, obwohl es eigentlich nicht meine Stärke ist, jemand zu sagen, guck mal, habe ich gemacht, willst du mal anschauen. Ja, Das ist eigentlich nicht so mein Ding. Aber da lege ich da sehr viel Wert sogar drauf, das zu zeigen. Zeitgleich gucke ich mir natürlich auch vieles an, was mir ja auch immer wieder viel bringt, auch wenn es gar nicht mein Medium ist. Ja, aber was du gerade angerissen hast, die Frage der Partnerin an die Partnerin, was hältst du davon, ist teilweise sehr hilfreich, also weil es halt wirklich ein komplett anderer Blick ist. Genau. Also ich muss bei meiner Partnerin noch mal dazu sagen, Blick, ja, genau, richtig. Ich muss bei meiner Partnerin dazu sagen, dass sie sehr wissend ist, sehr schlau. Ich muss sagen, meine Allgemeinbildung ist nicht sehr hoch. Wahrscheinlich habe ich immer mich so sehr fürs Visuelle interessiert, dass ich das andere vernachlässigt habe. Ich versuche da aufzuholen, aber ich glaube, keine Ahnung, 30 Jahre Wissensrückstand holt man nicht so einfach auf. Ja, muss auch nicht alles wissen. Naja, es ist in Sachen Grafik, Gestaltung und ich glaube auch Konzeption eigentlich essentiell, dass man sehr, sehr viel Wissen besitzt. Ja, man muss sich, denke ich, reinarbeiten können, schneller reinarbeiten können. Ich glaube nicht schnell mal lernen können. Na, ich meine da eher was anderes. Also ja, das zählt natürlich auch zum großen Teil mit. Aber eigentlich fällt mir auf, dass in vielen Produktionen, wo man an die Konzeption rangeht, ich versuche um die Ecke zu schauen innerhalb des Themas, was eingestellt wird. Es kommt jemand auf einen zu und will vielleicht ein Produkt visualisiert haben oder eine bestimmte Dienstleistung oder wie auch immer. Dann ist natürlich das Einfachste, wenn ich die Dienstleistung so plakativ wie üblich abbilde. Mich interessieren aber tatsächlich solche tollen Inszenierungen, wie beispielsweise im Bremssystem für Mercedes, siehst du halt eine Rückfront und da klebt eine Mücke, eine tote Mücke hinten neben dem Mercedes-Stern. Und dann steht daneben halt ein neues Bremssystem. Sowas hat mich schon immer inspiriert, dass man so einfach mit sowas Banalen so eine tolle Aussage trifft und wie bei dir halt so einen Schmunzler hervorruft und denkt, oh, das ist einfach so ein Stück weit genial. Halt, ne? Ja, genau. Ja. So, alle anderen hätten wahrscheinlich irgendwie, keine Ahnung, eine Innenraumdarstellung von einer Bremsflüssigkeit oder was auch immer dargestellt. Keiner hat es verstanden. Doch, es hätte vielleicht jeder verstanden, aber was ist da? Also, ja, irgendwas Technisches. Ja, genau, richtig. Ja. Und nach sowas suche ich eigentlich immer. Und dabei fällt mir auf, dass dieses um die Ecke Denken natürlich auch ein gewisses Wissen
voraussetzt. Weil um die Ecke denken bedeutet ja irgendwie Schlussfolgerungen zu bestimmten Assoziationen zu machen, die im Kopf ausgelöst werden durch das Bild, was ich halt betrachte. Ja, da denke ich aber, es ist gekoppelt mit Neugier und Motivation. Ich glaube, ich bin sehr neugierig, ja, da gebe ich dir recht. Aber du brauchst natürlich auch jemanden, der die Neugierde mit wirklich guten Informationen füttert. Ja. Ich bin zum Beispiel einer, der, bis ich meine Frau kennengelernt habe, sehr wenig gelesen hat. So, meine Frau hat immer irgendwie, oder liest noch immer abends im Bett, liest sehr viel. Und irgendwann hat mich das sehr inspiriert, wie gemütlich das aussieht, wie sie halt da liest. Und natürlich hat mich inspiriert, dass sie so viel weiß. Und in dem Zusammenhang versuche ich natürlich viel abzugraben. Ich bin da so ein kleines bisschen parasitär unterwegs, würde ich sagen. Ich versuche so viel wie möglich Wissen mitzunehmen, weil sie so viel hat. Und mir das immer was gebracht hat. Ja. Selbst wenn wir auf eine Ausstellung gehen, wo nichts für mich dabei ist, rein gar nichts, bringt es mir trotzdem wieder was, weil ich zum Beispiel weiß, was ich vielleicht nicht mag oder was vielleicht eine ganz schlechte Inszenierungsart war. Ja. Also alles bringt irgendwie etwas. Ja. Das für dich selber oder dann aber auch aus dem Dialog heraus mit deiner Frau? Für mich selber sofort, weil ich das ja wahrnehme. Und oftmals aber natürlich dann auch im Dialog Echt noch was mal eine Neues, Portion mehr, weil da kommt ja noch dann Wissen dazu, Faktenwissen. Ja. Und dann kann man das, was man, da sehe ich wieder so ein Feng Shui-Prinzip. Feng Shui weiß man intuitiv, aber eigentlich nicht vom Fachwissen her. Und das Feng Shui macht halt bestimmte Sachen einfach bloß noch richtig greifbar mit Fakten, vielleicht sogar, keine Ahnung, mit Forschungswissen, wie auch immer. Und genau sowas sehe ich dann eben in so einem Gespräch. Dann kommt eben Faktenwissen oder Information dazu, die das Ganze wirklich greifbar macht. Also warum ist das dann so? Oder siehst du auch mal aus dem Aspekt. Ja, das gibt dem Fundament, oder? Also, Richtig, genau. Ja. Das hilft dir natürlich dann auch später in der Argumentation. Ja, total stark, ja. Also fast jedes Board, was man macht, muss man ja auch irgendwie vertreten. Ja. Oder nennen wir es mal eher verteidigen. Und da ist es natürlich sehr hilfreich, wenn man das Ganze untermauern kann. Wenn wir zum Beispiel unterwegs sind, Urlaub oder was auch immer, dann ist es eigentlich wichtig, dass ich an bestimmten Stellen anhalte und mir mal kurz einen Umblick gebe, dass ich eigentlich weiß, was ich da gerade sehe oder wo ich gerade durchlaufe. Ja. Ich habe jetzt zum Beispiel gar nicht gecheckt, wo wir langlaufen. Ist das schade. Das nicht stimmt. Ist das auch, liegt es jetzt daran, dass wir das aufnehmen, dass wir uns jetzt unterhalten? Nee, das Thema, über das wir reden, ist so interessant. Ja? Okay. Ja, ich bin voll im Gespräch drin. Okay. Hat auch was Gutes, finde ich. Ja, ich glaube, das ist ja das, warum wir hier sind. Ja, genau. Ich habe es jetzt halt gemerkt, richtungsmäßig, wie so ein Kompass. Okay, wir bewegen uns da und da, dann sehe ich so kleine Details und speichere die mir ab. Ah ja, verstehe. Und ich bin aber trotzdem bei dir. Ja. Das mache ich so ein bisschen parallel. Ich würde gerne noch was zu meiner Partnerin ergänzen. Gerne, ja. Es ist für mich so wichtig, dass ein Teil des Geschäftes, wie das jetzt da ist, unsere Firma, das Konstrukt, wie ich es als Geschäftsführer auch mitleite oder als einer der Geschäftsführer mitleite, zum großen Teil auch ihr zu verdanken ist, weil Sichtweisen, Diskussionen über Themen, ich schleppe ja nicht nur die Konzepte mit nach Hause oder bestimmte fertige Produkte oder zwischenmenschliche Gespräche, sondern auch Gedanken über das Konstrukt, wie die Firma läuft, wo Probleme auftreten, was man vielleicht besser machen kann. Und dadurch entstehen natürlich auch Sichtweisen, die nicht meine sind, die mir aber helfen abzugleichen, okay, kann man mit dieser neuen Sichtweise irgendwie arbeiten, kann man daraus für sich was ziehen. Und dann kommen natürlich logischerweise auch oftmals Schlussfolgerungen heraus, die beeinflusst sind. Fast immer. Positiv aus meiner Sicht. Das würde es ja nicht einbringen. Und dadurch entsteht natürlich auch vieles, so wie das Firmenkonstrukt jetzt vielleicht dasteht. Ich würde meinen, dass ohne diese Partnerin das Geschäft ganz anders wäre. Ja gut, ihr beeinflusst euch ja gegenseitig, ne? Und dann ja genau, es gibt aber ja auch die Zustände, dass manchmal gar nicht zu Hause über sowas geredet wird. Es wird strikt getrennt, gibt ja auch oft diese Arbeit bleibt auf Arbeit und zu Hause ist zu Hause. Ja. Das vermischt sich bei uns total, das finde ich sehr gut. Ja, also ich kenne auch jetzt auch alles aus Ihrem Bereich. Ja. Sagen wir mal so, was mein Wissen und Kenntnisstand hergibt. Ich kann natürlich nicht so tief in die Materie eintauchen, Politikwissenschaften, aber genauso ist es ja für meine Frau im CGI-Bereich. Genau, sie kann ein Stück mitgehen, aber kann da zur Seite stehen, aber jetzt nicht komplett tief spezialisiert, ist auch klar. Deswegen wird zu Hause auch ganz klar kommuniziert. Ja. Weil du sagtest, wie schaust du einen Film zu Hause an? Ja. Wir schauen einen Film zu Hause an, dann gibt es dann eben auch so eine Art Familienkino, was man ganz bewusst einführt, um gemeinsam halt das Filmerlebnis zu teilen. Zeitgleich gucke ich natürlich trotzdem hier und da gerne Serien oder sowas an, aber halt mit einem bestimmten Tiefgang, also nicht Visuelles interessiert mich auch, aber es spielt die zweite Rolle. Und dann ist natürlich auch
ganz witzig, dass wir zum Beispiel keinen Fernseher zu Hause haben. Ich vermeide eigentlich alles Digitale im Wesentlichen. Bin nicht so der größte Digital-Fan. Bin eigentlich auch kein großer VR-Brillen-Fan. Obwohl wir VR-Produktionen machen, auch eine recht gute entwickelt haben. So ein Zwischenschritt aber auch, oder? VR? Ja, genau, richtig. Ich so persönlich. Es ist in Anfängen, würde ich meinen. Ja, genau. Noch immer in Anfängen, obwohl Ja. wir ja schon vor 3 oder 4 Jahren das System mal vor uns hatten, haben damit experimentiert, haben es wieder weggelegt, weil es noch nicht so weit war. Ja. Haben es jetzt wieder aufgegriffen für eine neue Produktion für Hymer. Aber da haben wir auch festgestellt, dass es immer noch Sachen sind, die sehr stark verbessert werden können. Und wissen, dass da noch viel passieren wird in Zukunft oder auch passieren sollte. Ansonsten wird die Technik vielleicht keinen so guten Verlauf nehmen, vielleicht ähnlich Blu-ray, dass es nicht schafft, aber da wird so viel dran gearbeitet und es werden so viele Vorteile gerade entdeckt, dass VR definitiv einen positiven Weg nehmen wird. Das wird Ob dann, wir da mitlaufen, keine Ahnung. das muss man dann Genau, richtig. selber entscheiden, ob man das will oder Augmented Reality. Das ist ja die Schwierigkeit in unserem Geschäft. Ich weiß nicht genau, ob du so ein ähnliches Thema hast. Dadurch, dass dieser visuelle Bereich so viele Spielfelder ermöglicht Ja. und täglich auch was Neues dazukommt, man irgendwas entdeckt, muss man täglich eigentlich auch schauen, so ein bisschen als Schuster bleibt bei deinen Leisten. Wo stehe ich, ja? Gehöre ich dahin? Ist das den Weg, den ich mitlaufen kann? Genau. Sollen wir den Abzweig auch noch mitnehmen oder lassen wir das lieber liegen, weil das ist was für andere? Das ist eigentlich sehr schwierig. Ja, man muss sich, also ich persönlich, ich muss mich da immer wieder abprüfen oder halt mit mir selber in der Art dann reden und gucken, okay, wo stehe ich, wo will ich hin oder was ist auch meine Stilistik irgendwo, weil irgendwo, was du vorhin schon mit Pixar meinst, auch mit eurer Arbeit, diese Seele, die fließt ja auch von mir mit rein, also meine Stilistik, meine Arbeitsweise, das ist auch der Ausdruck dessen dann am Endergebnis. Ja, Und da muss ich mich immer selber prüfen und schauen, ist das jetzt eigentlich nur, damit es da in diese Nische beziehungsweise in diese Optik reinpasst, was man jetzt ja, oder Wenn man was eine sehen will, zukünftige Nische wird, läuft man da zukünftige vielleicht Nische. in was einem vielleicht genau in der was Typografie fällt dir bestimmt auch auf, Genau. gerade die aktuelle Entwicklung und so. Richtig. Super schlecht lesbar zum Teil, absolut nicht funktional. Also manchmal komplett deplatziert. Also es ist manchmal an Stellen, wo es überhaupt nicht nötig und hingehört, da jetzt so eine komplizierte oder so eine Schrift zu nehmen zum Beispiel, Ja, die zwar schick aussieht, aber man kann es nicht im Alltag anwenden. Also wenn es Ja. jetzt solche Alltagsgegenstände sind oder Produkte sind, die man kauft oder so. Oder auch Leitsysteme oder was auch immer. ja. Nee, genau. Da muss man auf jeden Fall mal abgleichen, ob man nicht jetzt auf irgendeinen Trend aufspringt oder ob es wirklich tatsächlich einen Nutzen hat. Oder wenn man es so interessant findet, da ist wieder das sage ich mal, die Abhängigkeit vielleicht sogar ein Problem. Dann kann man das eben nur privat machen. Wenn Ja. ich jetzt, genau, dann kann ich halt eben entscheiden, ein privates Projekt draus zu machen, wie jetzt dieser Tanzfilm. Das ist was in der Firma halt jetzt nicht in der Form gebraucht wird. Vielleicht noch nicht, vielleicht ist ja auch Entertainment und Bühnenhintergründe und was nicht alles dazugehört, ja dann auch mal irgendwann ein Thema. Das kann man ja dann als selbstständiges Projekt laufen lassen. Was ich zum Beispiel auch da 4 Jahre gemacht habe, Da weil es arbeitest halt über Nacht so lange hingezogen hat. ja. Das habe ich, glaube ich, auf Instagram gesehen. Genau. Genau. Ist das, arbeitest du oder ihr da auch enger mit den Sextons zusammen? Genau, also da gibt's jetzt, das sind jetzt 2 Sachen. Also mit den Sextons arbeite ich sehr viel zusammen, weil 4 Leute aus der Gruppe sind eben aus meiner vorhergehenden Gruppe. Das heißt, ich kenne die sehr intensiv. Wir haben sehr viel Zeit miteinander verbracht, 2-mal die Meisterschaft gewonnen. Und das ist natürlich was dann auf jeden Fall zusammenschweißt und auch über dieses neues Konstrukt. Das Sextons ist eine Formation, die weiter diese Wettbewerbsschiene verfolgt. Und ich habe mich eher in Richtung Performing Art weiterentwickeln wollen und bin da aus diesem Wettbewerbsmodus raus. Eher darstellende Kunst in diese Richtung, wenn man es als Kunst bezeichnen darf. Ja. Und deswegen, ja, ich arbeite mit 3 der Jungs sehr viel zusammen. Und diese 3 Jungs sind auch wieder in dem Konstrukt drin, was EDVT heißt, dieses urbane Zentrum, was wir in Dresden aufbauen wollen. Das heißt so tatsächlich eine richtige Institution für den Breakdance-Bereich. Also wir sagen äußerst ungern Breakdance dazu, normalerweise heißt es B-Boying, Ja. in dem Fall jetzt auch B-Girling. Aber auch ein witziges Wort, oder? Ja, alles witzig. Es gibt dann B-Boying. ja, oder Breaking ist vielleicht noch das Breaking hört sich Das wieder besser Beste. an. Ja. aber Breakdance ist tatsächlich ein medialer Begriff. Ja. Genau. Und da wollen wir natürlich
es klingt jetzt vielleicht aus der Perspektive jetzt aktuell noch ein bisschen zu illusorisch, aber wie Contemporary Art oder wie klassischer Tanz, zum Beispiel der Semperoper halt eine richtig schicke, feste Institution hat. So was bräuchten wir für unseren Tanz eben auch. Der ist mittlerweile sehr hoch entwickelt. Ja. Wir haben sehr viele gute Wettbewerbe, viele auch, wie zum Beispiel Red Bull greift ja sowas auf und hat, keine Ahnung, Millionen im Publikum davor sitzen, weil es so attraktiv ist. Diese, ich nenne es mal Jugendkultur, Tanzart, hat natürlich auch viel Performing Arts Charakter. Da steckt viel drin, viel Innovation. Der klassische Tanz guckt auch gerne mal zu uns rüber und erfreut sich eigentlich diesen Zustand, dass wir halt eben machen können, was wir wollen in unseren Tanzbewegungen, weil wir nicht so vordefinierte Schritte haben. Ja. Ist ja oftmals, also einfach in dem Moment ist es nicht choreografiert, es ist improvisiert. Genau. Und wir gucken halt wieder gern zu so einer klassischen Tanzstilrichtung, speziell jetzt in meinem Falle ich, rüber, weil die natürlich so feste Strukturen haben. Sie haben eine feste Institution. Sie haben ein Haus, in dem sie ihre Performances machen können. Und das ist eigenverwaltet. Das haben wir nicht. Wir stecken halt in Jugendclubs drin, was uns immer diese Abhängigkeit verschafft. Und wenn ein Jugendclub gerade mal seinen Raum vermietet, den wir eigentlich als Trainingsraum brauchen für eine Probe oder was auch immer, dann stecken wir natürlich sofort in so einer kleinen Sackgasse drin. Ja, bist du wieder. Richtig, und da müssen wir rauskommen und brauchen eigenverwaltendes Gebäude. Und deswegen ist der Institutionsgedanke jetzt da. Sehr cool. Ja, auch wenn du ja, das glaube ich. Und vor allem, wenn du auch jetzt immer in die Abhängigkeit kommst, wenn du in gewissen Häusern spielst, wie Zellerau zum Beispiel, da bist du auch immer auf das Verhältnis und auf die Gutmütigkeit angewiesen, dass du da... Da muss man allerdings sagen, dass Hellerau ein Sonderstatus einnimmt. Ja. Mit dem produzieren wir schon seit vielen Jahren. Ja, genau. Waren auch die ersten, als ich mit Felix Rossi genau mal in Richtung, also eine Theaterinszenierung machen wollte, die nicht klassisch Breakdance ist. Waren sie die ersten, die uns zugesagt haben und dann uns auf die Bühne gelassen hatten. Da waren wir dann zusammen mit der Semperoper bei der an dem Tag der kanadischen Botschaft kurz. Das war natürlich ein besonderes Erlebnis. Und dann hat man aber auch gemerkt, was da für ein Potenzial drin steckt. Und ich glaube, Hellerau ist der einzigste in Dresden, der so krass unsere Tanzrichtung unterstützt. Auch jetzt laufen wieder Produktionen oder Floor on Fires, was die Sexons organisieren. Mit Hellerau zusammen. Ist super erfolgreich. Das ist seit 4-5 Jahren komplett ausverkauft. Das zeigt uns natürlich auch, was unser Tanz an sich für ein kleiner Magnet bildet, weil wir auch so eine Schnittstelle haben. Das ist bei Breakdance so besonders. Er hat sowohl eine Schnittstelle zu Performing Arts, dann hat er eine Schnittstelle zu, ich sag's mal, Urban Dance im Sinne von reines Breaking. Ja. Und gleichzeitig hat er aber auch so einen sozialen Charakter. Ja. Kids halt irgendwie, ich will nicht auf den rechten Pfad bringen, sagen, aber von der Straße runterzuholen oder das gar nicht hingehen zu lassen. Genau, eine gewisse Zukunft zu geben, eine gewisse Perspektive. Ja. Und viele der Kids, die wir dabei haben, entwickeln darüber tatsächlich einen eigenen Charakter. Was bei mir auch eine große Rolle gespielt hat. Ja, gerade weil es alles so körperlich ist, oder? Na, weil es ist ein Einzeltanz ja dennoch, auch wenn ich in einer Gruppe zum Beispiel antrete. Körperlich auch mit sich selber. Ich meine jetzt nicht im Partner. Ich würde eher sagen, das Körperliche ist nicht der essentielle Punkt daran. Okay. Das ist die essentielle Sache, die mir auffällt, wenn ich sie beobachte. Aber das Essentielle für eine Person ist daran, dass ich halt als Einzelperson in dem Kreis dann selber eine Aktion machen muss. Das heißt, die Blicke sind ja auf mich gerichtet. Das erfordert ein gewisses Selbstbewusstsein. Und das entwickeln die Kids natürlich ganz stark. Wir auch. Wir haben das auch entwickeln müssen. Der eine hat es halt eben mehr in die Wiege gelegt bekommen, der andere weniger. Hat dafür andere Stärken, jeder hat so seine Stärken. Ja. Und das findet man über diesen Tanz tatsächlich perfekt heraus. Kann ich dazu mal eine Zwischenfrage stellen? Gerne. Ja, ich übersetze das dann. Genau. Was denkst du, wie wichtig ist dann auch eine Musikszene und vielleicht sogar irgendwie auch eine künstlerische Szene, wie das, sag mal, auch bei Graffiti, also oder Street Art irgendwie eine Rolle? Also, sag mal, der Zusammenhang oder das Zusammenspiel ist ja, sag ich mal, in Bezug auf B-Boying oder auf, also spielt ja eine größere Rolle. Weil, wie soll ich denn sagen, sich das so ein bisschen parallel auch entwickelt hat vielleicht? Willst du es nochmal übersetzen? Ich steige einfach drauf ein. Ich habe jetzt keine Frage verstanden, Antwort. Also die Frage zielt darauf ab, wie stark diese Abhängigkeit zum Beispiel zur Musik oder zur urbanen Kunst, urbanen Art im Sinne von Graffiti
halt im Breaking im Zusammenhang steht, wie wichtig das auch insgesamt ist. Also so in unserer Region, in unserer Stadt. richtig, ich denke, ich würde jetzt nicht nur unsere Region bezeichnen. Ich gehe jetzt mal von meiner Vergangenheit aus, was eine ähnliche Vergangenheit zu vielen aus meinem Jahrgang ist. Wir kommen alle irgendwie aus diesem, ich nenne es mal Hip-Hop-Genre. Da spielt Graffiti eine Rolle, da spielt DJing eine Rolle, da spielt MCing eine Rolle und natürlich auch Breaking. Und es gibt eine ganz erfolgreiche Dresdner Breakdance-Gruppe, die vor unserer Zeit zum Beispiel sehr aktiv war. Das waren eigentlich 3 Graffiti-Künstler, soweit ich weiß, die sich dann zum Breakdance bewegt haben und dann sehr erfolgreich geworden sind. Genau, Fresh Attack, vielleicht sagt das dem einen oder anderen etwas. Okay. Die haben auch den Meistertitel geholt. Das waren eigentlich die ersten, die den Meistertitel geholt hatten nach Dresden. Genau, und in dem Zusammenhang ist natürlich eine ganz große Schnittmenge zu Graffiti und Musik da. Das ist auch was wir jetzt wieder aufleben lassen mit dem 84-Till-Zentrum. Mich hat es sehr beeinflusst, weil ich bin auch in diesen grafischen Bereich gerutscht, übers Tanzen erstmal zu dieser Hip-Hop-Community gekommen. Dann natürlich die Schnittstelle zu einem meiner besten Freunde, der bekommt ja wieder Graffiti-Artist war. Dadurch bin ich zum Character-Zeichnen gekommen. Und aus Character-Zeichnen bin ich zum Schriftsatz gekommen. Unsere Ausbildung, weil das die einzige Ausbildung zu dem Zeitpunkt war, was mit grafischen Sachen zu tun hatte. Ja. Zumindest in unserer Region. Ja. Dadurch war das für mich essentiell. So, und viele, die ich jetzt beobachten kann, viele in den nachfolgenden Altersgruppen, viele in den Altersgruppen vor mir, haben alle eine Schnittstelle zu diesem Graffiti, MCing, DJing-Bereich. Hip-Hop, ja. Genau. Und wenn du mich nach Musik fragst, dann ist es natürlich so, dass die essentiell ist. Das ist auch ein Teil zum Beispiel des Kurzfilmes, den ich gemacht habe. Da geht es im Wesentlichen um die Aussage, dass Musik auch alles entscheidend ist. Also mir nützt der ganze Tanz gar nichts, wenn ich keine Musik hätte. Weil die Musik inspiriert mich persönlich, intuitiv mich dazu zu bewegen. Also du lässt ein Gefühl frei. Und das Gefühl, was ich dabei habe, kann ich halt scheinbar am besten in Körperform ausdrücken. Und dann natürlich dieser Hip-Hop-Gedanke, eine Community zu sein, der im Hip-Hop-Bereich wirklich sehr stark ist, hängt großenteils von Musik ab. Sage ich nur solche Alben wie Beginners, oder Freundeskreis oder was auch immer, was damals so aufkam. Von den Trends, von den musikalischen Trends Naja, auch teilweise. weil die ja zum Beispiel sehr tiefgründig waren. Ja. Was ja heute nicht mehr so der Fall ist. Die wirklich tiefgründig sind keine, die du auf einer großen Leinwand oder mit Millionenhäuschen siehst, sondern das sind die wirklich die Underdogs bleiben. Ja. Und manchmal auch gar nicht tanzbar sind, oder? Also dann ist das so. Das so und so, genau. Ja. Weil dann muss man ja doch den Unterschied machen zwischen Hip-Hop und Breakdance-Musik. Ja. Das hat sich ja dann auch alles spezialisiert, wie in jedem Bereich. Und diese Spezialisierung hat dazu geführt, dass alles auch seine eigenen Wege gegangen ist. Und mit 84-Till wollen wir eigentlich, da komme ich auf seine Frage zurück, alles wieder zusammenführen, dass dieser Community-Gedanke halt mehr wieder gefördert wird. Weil der hat uns sehr viel gegeben und das wollen wir auch wieder zurückholen. Weil das verloren gegangen ist und dadurch auch viel Möglichkeiten für die Kids verloren gegangen sind, sich persönlich weiterzuentwickeln. Und ein Künstler von uns ist ein Graffiti-Artist im Vorstand, der eben auch jetzt eine kleine Vernissage organisiert, wo Bilder ausgestellt wird von jungen Graffiti-Artists. Genau. Cool. Und habt ihr da schon Räumlichkeiten im Auge? Oder Nein, also wir haben schon welche im Auge, Industriegelände draußen. Bedarf aber einen starken Umbau. Jetzt ist man in der Kommunikation mit der Stadt. Ja. Das ist aber auch eher schleppend. Dann kommt Covid irgendwie dazwischen. Das heißt auch Fördersachen werden gerade komplett eingestellt. Auch eher schwierig. Das ist jetzt eigentlich der Weg, wo wir überlegen müssen, will man 4-5 Jahre warten auf Förderzusagen und sich bündeln oder gehen wir irgendwie bestimmte andere Wege, vielleicht über Sponsoring, vielleicht über so eine Art Stack Next-Kampagne oder was auch immer, wie man vielleicht anders zu so einer Sache kommt. Oder ihr geht mit bei der Villa Wiegmann rein. Villa Wiegmann meinte mich ja. Ja, Villa Wiegmann, genau. Ja, ist halt wieder dieses Jahr bloß Produktionsort. Ja. Was heißt bloß? Haben sich ja was Tolles aufgebaut und wird auch in Zukunft noch bestimmt sehr viel weiter passieren. Ja. Aber wir brauchen eine eigene Institution und nicht wieder eine Abhängigkeit von Von dem irgendjemandem. anders wieder. Genau, das haben wir schon. Die Selbst was aufstellen. Ja. Und dann kommen wir wieder in dieselben Probleme. Ja. Witzig, wie wir da jetzt zum Tanz gekommen sind.
Na, über das Visuelle, das hat bei mir Ja, alles ja, eine ja. Schnittstelle, weil ich setze ja auch viel dieser visuellen Sachen im Hintergrund meiner Performances ein. Ja, also es gab zum Beispiel Bühnenperformances, wo vorne was passiert ist. Zum Beispiel jemand macht eine akrobatische Bewegung, die Ja. friert komplett ein und hinten auf der Leinwand siehst du das in Slow Motion. Ja. Selbe Bewegung. Ja. Weil es mir wichtig war, die Bewegung zu betonen, wie aufwendig die Bewegung ja doch ist oder komplex. Und man sieht es halt eben bloß in Zeitlupe. Und dadurch hat das bei mir natürlich sehr viel Schnittstellen auch im Privatbereich rein. Dass Privatprojekte, die ich alle oftmals mit Tanz irgendwie in Verbindung umsetze, natürlich auch eine visuelle Komponente haben. Und die wiederum für mich auch sehr inspirierend ist. Alles, was ich in einer Gruppe gelernt habe damals, in einer Gruppe zu existieren, heißt ja auch, sich in einer Gruppe zu treffen, gemeinsame Proben zu machen, Diskussionsrunden auszuhalten, weil der eine vielleicht eher ins Zoo geht oder zum Friseur, als zu einer Probe zu kommen. Das sind alles solche witzigen Sachen, wo man lacht. Aber nichts anderes hat man im Geschäft stellenweise. Also, Der eine ist mit dem Kopf da, der andere will dahin eigentlich. Und dann- genau, oder verschiedene Interessen einfach auch zu verfolgen und auch die Stärken einer Person zu sehen. Man muss in einer Gruppe ja genauso auf die Person achten. Was kann sie am besten? Wie kannst du das einsetzen? Und nicht, das sind ja diese keine Ahnung, Bundesliga-Teams oder All-Star-Teams, die ich jetzt nicht gleich verpönen will, überhaupt gar nicht. Ja. Aber dann hast du halt ein Sortiment an Personen, die halt auf ihrem Gebiet die Besten sind. Keine Ahnung, Verteidigung, Angriff. Und im Tanz wäre das wieder was anderes, im Graffiti-Bereich wieder was anderes, im CGI-Bereich wieder was anderes, im Grafikbereich auch ebenfalls. Aber die verstehen sich dann vielleicht untereinander nicht so stark, haben nicht so eine starke persönliche Bindung, Ja. was auch wieder eine Schwäche sein kann. Ja. Und wir haben immer Wert drauf Teamplay. gelegt. Genau, Ja. wir haben damals immer Wert drauf gelegt. Breakdance, also Breakball, wie es hieß, sowieso auch sehr entscheidend, das ist die Teamdynamik. Ja, Oder? richtig, genau. Zum einen hat es mir sehr viel gegeben. Halt, ich mache auch ungern meine, egal welche Kunst, egal ob die CGI-Kunst oder die Tanzkunst, mache ich überhaupt nicht gern allein. Ich hatte das auch mal eine Zeit lang, da sind alle abgesprungen in einem bestimmten Bereich in meiner Region. Und da habe ich alleine über 5 Jahre getanzt. Genauso so im CGI-Bereich. Wir waren über einen längeren Zeitraum zu zweit oder zu dritt in unserer Region. Das war halt überhaupt noch nicht Thema, dass das jemand macht. Ja. Aber wir sind halt irgendwie dran geblieben. Und diese Gruppendynamik ist insofern dann absolut prägend, weil du nur zusammen dann sehr viel reisen kannst. Also reisen im Sinne von umsetzen. Wirst natürlich auch gebremst in verschiedenen Visionen. Also wenn du einen Plan hast, dann kommt natürlich oftmals auch eine Gegenmeinung. Aber die tut auch wiederum sehr gut. Und all diese Situationen, die ich mit der Gruppe hatte, habe ich genauso im Geschäftlichen in der GmbH. Oftmals Diskussionen über bestimmte unterschiedliche Ansichten, dann wird man zurückgeholt. Da ist Danny für mich, glaube ich, der perfekte Partner. Er ist derjenige, der auch sehr nah an den Personen dran ist, sehr nah an den Sachen dran ist, das auch ein bisschen realistischer zu betrachten. Und dadurch sind wir ein sehr gutes Gemisch. Ich wiederum recht, glaube ich, gern öfters mal nach vorn, Ja. was auch hier und da vielleicht auch schädlich ist. Ja. Da braucht immer so mindestens zwei verschiedene Dinge, die sich ausgleichen oder Individuen. Und das schließt wiederum auch den Kreis zu dem, was wir jetzt vorhaben. Man merkt jetzt in dieser Covid-Situation, haben wir einen Artikel schreiben wollen, wo ein Hauptelement des Textes halt eben sich herausgestellt hat, dass man in einer Region sitzt, die eigentlich gar nicht medial so stark auf der Landkarte ist. Also nicht so stark wie jetzt Berlin oder andere Metropolen natürlich. Tatsächlich haben wir aber auch sehr starke Partner, die extrem gute Arbeit machen und mit denen man sehr viel mehr umsetzen könnte. Und deswegen haben wir jetzt eine Art Allianz in der Bündelung gerade im Plan, wo wir im Wesentlichen dazu beitragen wollen, Dresden auch stärker wieder auf die Landkarte zu holen. Gibt es da bei euch im Kopf noch so diese Grenzen? Also, dass man da. Bei uns persönlich, wir Ja. haben ja, also ich würde sagen, ein Großteil unserer Kunden ist überregional. Ja. Deswegen bei uns persönlich überhaupt gar nicht. Ja. Wir merken aber, der Umgang mit uns ist mit Grenzen besetzt. Also ich hatte vorhin zum Beispiel, glaube ich, gesagt, sobald man weiß, dass wie wir jetzt als visuelle Agentur irgendwie aus Dresden kommen,
ist das natürlich ein Nachteil im Vergleich. Eine Agentur kommt aus Berlin. Stellen sich beide vor, ist nur der Aspekt, dass die aus Berlin kommt, schon ein Pluspunkt. Weil die am Puls der Zeit sind und vogue sind, die wissen, was geht. Im Endeffekt sind es viele Beispiele jetzt, die wir schon hatten, die genau das Gegenteil gezeigt haben, wo wir dann auch die Pitches gewonnen haben. Aber wir haben halt eben irgendwie einen Schritt mehr gebraucht als die anderen. Wir mussten uns noch mehr beweisen. Ja. Und Hier sehe ich genauso, auch in der Grafik ist das auch so, dass man halt dann, das habe ich auch von Häusern, auch hier in Dresden schon gehört und gehabt, dass dann Leute aus Berlin oder woanders her genommen wurden und das Ergebnis war dann nicht zufriedenstellend. Genau. Nee, Es gab mal eine Studie. Oder eins von 5 ähnlichen. Also Okay. was man woanders schon gesehen hat oder was einfach wirklich nur kopiert wurde. Und die Ja, Agentur richtig. macht das aus Zeitgründen Richtig. und hat da vielleicht auch nicht unbedingt Herzblut drin und so. Und Kunden kommen auch stellenweise zurück. Also die machen dann eine Produktion holen sich außerhalb. blaues Auge. Genau, holen sich blaues Auge, kommen dann zurück. Und der erste Guter Satz ist natürlich hier, wir haben jetzt aber schon Geld verbrannt. Wie sieht es jetzt aus? Können wir das noch? Das tut uns dann sehr leid. Ja, kindlich. Ja. Pech gehabt, aber ist natürlich trotzdem auch ein gutes Zeichen für uns. Ja, auf jeden Fall. Aber immer wieder gegen diese, und das würde ich dann tatsächlich Vorurteile benennen, Ja. zu kämpfen ist sehr anstrengend. Ja. Und das wollen wir jetzt ein bisschen aufweichen mit diesem Konstrukt, dass wir eben sagen, guck mal, diese Allianz hat so viele starke Partner drin, die machen so gute Produktionen, das kriegt ihr bei uns. Das wollen wir natürlich promoten. Da wird, denke ich, demnächst einiges passieren. Was du gerade angerissen hast, Pitchen, macht ihr das zu wie viel Prozent vertrieblich? Macht ihr das? Mittlerweile gar nicht mehr. Okay. Also ist der Pitch konkret im Sinne von, man kriegt auch eine Pitchgebühr, Ja, dann nehmen wir teil. Ansonsten gar nicht mehr, ja, gut. weil Also ich finde es gut. ja, also Das ist gesünder. genau, also wir brauchen immer länger mit unserem Geschäft als andere, weil wir, glaube ich, sehr stolz sind. Das ist das eine. Und da weiß ich jetzt, das kann ich mit ganz großer Sicherheit sagen, auch über Lenny und Jens, wir sind extrem ideell. Das heißt, wir legen sehr viel Wert auf ein Miteinander. Höflich umgehen, also auch externe Partner. Da gibt es bestimmt auch externe Partner, die das anders sehen. Aber dann hat das immer seinen Grund. Und das ist natürlich auch ein Nachteil in dem Geschäft, weil es geht oftmals nur um den größten Gewinn und Profit aus der Sache zu schlagen, als vielleicht längerfristig zu denken und zu sagen, mehr Produktion miteinander bringt im Endeffekt den größeren Gewinn. Also Schnellschüsse. Als nur Schnellschüsse und die dann für 1 oder 2 Jahre zusammen funktionieren. Ja. Oder du verbrennst einfach auch teilweise die Leute nur. Genau, richtig. Ja. Aber da haben wir jetzt auch mittlerweile die Erfahrung gemacht, ein essentieller Grund, wie wir unsere Geschäfte abwickeln, ist, aufs Bauchgefühl zu hören. Das war immer sehr erfolgreich. Und das nächste ist, schneller abzuspringen, wenn die Person nicht passt, mit der man arbeitet. Ja. Also sich gar nicht da 3 Stunden aufreiben. Ja. Genau. Und vielleicht auch klare Kommunikation, also schnell anzusprechen, was das Thema sein könnte. Ja. Und ich war ein bisschen enttäuscht über manche Produktionen, die sehr, wenn ich jetzt hinterhältig sage, ist das ein ganz gutes Wort, die sehr schlecht gelaufen sind, wo wir das Gefühl gehabt haben, genommen zu werden. Haben wir uns natürlich, es gab schon Situationen, wo ich wirklich am Überlegen war, komplett aufzuhören, gab es auch schon. Okay. Weil es so unfair wurde, oder? Weil es zu hart wurde, ja, Zu hart, genau. ja. Meine Frau ist das in der Politik zum Beispiel passiert. Ja. Also es ist nicht nur in meinem Medium ein Thema. Aber ja, da muss man dann auch entscheiden, ob man dann weiterläuft oder nicht. Und da habe ich mir dann den Grundsatz hergenommen, dass es eigentlich nicht so ist, dass man unter 100 Weißen ein schwarzes Schaf hat, sondern eigentlich ist es eher so, man hat 100 schwarze Schafe und wenn man Glück hat, ein weißes dabei und das eine weiße halte ich dann fest. Und deswegen wir haben einen sehr kleinen Partnerkreis mit sehr ausgewählten Partnern, aber aus meiner Sicht extrem zuverlässige und in der Kommunikation sehr angenehme Partner. Ja. Fast wie eine Familie dann irgendwo, oder? Das geht schon fast wieder zu weit. Also wir schaffen es schon, das Persönliche voneinander zu trennen. Nee, ich meine jetzt nicht unbedingt, dass ob das persönlich wird, sondern einfach der Zusammenhalt und die gegenseitige Unterstützung und So weit geht's an nicht. der Sache zu sein. Ja, aber so weit würde ich sagen, geht's nicht. Okay. Das hält man dann, glaube ich. Ja. Dazu sind die Persönlichkeiten auch zu individuell. Und nicht zu jedem muss man jetzt Freund sein. Nö. Ich finde, in den Sachen, die man tut, wenn man was Gemeinsames tut, geht es darum, was kann die Person. Und wenn die jetzt eine Eigenheit hat, die mir jetzt nicht schmeckt, dann sortiere ich sie deswegen nicht aus in meinem Konstrukt. Nee, genau, du musst halt schauen,
ist es noch zielführend, also zu dem, was wir eigentlich als Team. Richtig, und halte ich dieses Problem, was ich damit habe, halte ich das aus. Also es ist wie in einer Beziehung. Ja. Eine Beziehung, es gibt immer Probleme und ich entscheide mich halt, die Beziehung weiterzuführen, wenn das Problem, was auftritt, nicht so aufreibend ist, dass es mich fertig machen würde. Ja, genau. Oder die ganze Beziehung in Frage stellt. Genau. Ja. Also wenn das Positive überwiegt, dann ist es doch was sehr Angenehmes. Ja. Ja, aber manchmal muss man halt immer schauen, dass es erstens nicht toxisch ist und dass man sich dann in dem Moment auch nicht verkauft. Ja. Ne? Also gerade weil Verkaufen ist für uns sehr witzig, ne? Der Aspekt, oder? ja, super, ja. Super ironisch. Ich habe gestern einen sehr lustigen Spruch mit einem Partner gehört, mit dem ich telefoniert hatte. Ja. Er hatte gesagt, im Grunde genommen bin ich eine Hure und wer Geld bringt, für den arbeite ich dann eben auch. Ne? Ja. Und ich glaube, das trifft ja ganz gut auf uns zu. Ja, gut. Wir Ja, haben auch schon Zigarettenwerbung zum Beispiel abgelehnt, weil es ja, zu weit geht. Aber dafür machen wir, ich trinke keinen Alkohol. Ich kann auch den Umgang mit Alkohol nur schwer tolerieren. Als Genussmittel ja, der andere Umgang natürlich nicht. Also da rede ich jetzt vom Männertag zum Beispiel. Ja. Du weißt, was ich meine? ja klar. Das sagt mir überhaupt nicht zu. Und trotzdem machen wir aber auch Alkoholwerbung. Aber dann in dem Falle halt Genießen. muss man halt Genussmittel. abwägen, was ist Genussmittel und was Ja. andere ist. Was- Hat es überhaupt was Positives? Und Ja. Genau. Aber auch da kann man sich ja stundenlang streiten, ob das schon Das die ist Grenze dann, überschreitet. Das ist dann Firmenphilosophie, die wir dann Genau, ausdiskutieren müssen in der Firma. richtig. Genau, das ist euer eigener Standpunkt, den ihr vertretet und beibehalten wollt. So nach dem Genau. Motto. Genau. Aber an solchen Punkten war ich auch, dass man einen Kunden hat, wo man Beispiel? Thyssen. Ah, okay. Ja. Da Hast hatte du ich- gedacht, BASF? Nee. Thyssen, ja, da hatte ich zu dem Zeitpunkt, ich weiß nicht, wie ich heute entscheiden würde, aber damals habe ich abgelehnt, weil ich es einfach auf der Historie da die Verbindung nicht haben wollte, was Thyssen damals alles schon gemacht hat oder auch parallel macht. Aha. Das hat sich sicherlich jetzt über die Jahre gewandelt. Okay, deine Sichtweise hat sich gewandelt, oder? Ja, Sichtweise und auch, dass im Grunde nicht alles schlecht ist, was dann derjenige macht. Also Du meinst jetzt aber nicht das Totschlussargument, Hauptsache wir schaffen Arbeitsplätze mit. Nein, das meine ich nicht, um Gottes Willen. Nein, im Grunde gibt es ja diesen Spruch, wie war das, wer Böses tut und trotzdem Gutes schafft, irgendwie so, keine Ahnung mehr. Ja. Aber im Grunde machen es ja viele aus einer guten Motivation heraus oder aus einem Gutwillen heraus. Ja. Und es ist nicht immer zum Leid. Also eine Firma geht ja nicht raus und will jetzt Menschen Leid zufügen. Mhm. Also nicht vorwiegend. Nee. Genau, und deswegen, Im ersten Fokus steht bei solchen, Schaue ich da jetzt wie du immer. wahrscheinlich redest, eher Ja. ist der Profit. ja, genau. Und dann guckt man eben, Profitmaximierung. genau. Genau. Und dann musst du wahrscheinlich abwägen, inwieweit trifft das denn viele. Genau, also was ich damit sagen will, Kosten ist das? ich packe jetzt in dem Moment nicht immer gleich den Stempel aus, Ja, finde ich gut. so wie nach dem Motto abgelehnt, sondern ich gucke mir das dann nochmal genauer an und Ja. beschäftige mich mit dem Thema, wer da jetzt gerade was will oder was will er denn eigentlich. Oder vielleicht will er auch, ist es für ihn auch die Möglichkeit zur Veränderung, eine Veränderung zu schaffen. Ja, und das ist ja auch Und du nicht bist der Begleiter, beziehungsweise der es nach außen transportiert. Ne? Und ohne dich könnten sie es gar nicht nach außen kommunizieren, was sie da eigentlich machen wollen, was sie eigentlich verändern wollen, was die letzten Jahre schief lief oder wie auch immer. Du kannst es beeinflussen zum Beispiel. Richtig, genau. So sehe ich das jetzt mittlerweile. Also, Ja, und dann kommen ja noch eigene Sichtweisen dazu, die sich ja auch verändern. Also ich habe so das Ja. Gefühl, so ein 3-4 Jahresrhythmus und meine Sichtweise ist anders. ja. Da sage ich noch Stichwort Frau, mit viel Input. Ja. Und dann kommen andere irgendwelche Situationen dazu, wie keine Ahnung, ein Kind. Also unser Nachwuchs hat auch dafür gesorgt, dass wir grundlegende Sachen überdacht haben. Mhm. Und dann werden Sichtweisen plötzlich völlig umgedreht, in Frage gestellt. Da steht auch vieles. Vielleicht ist ja auch sowas dann auch immer mal Thema, dass man einfach nicht sagen sollte, das ist eine Entscheidung für immer, sondern in dem Moment halt Richtig, eben ja. eine Entscheidung auch. Genau. Ja, grundsätzlich, das Fehlerthema ist ja so und so immer so ein Thema. Also ich finde, es gibt keine Fehler. Also nicht tatsächlich. Ein Fehler ist wirklich, wenn man was zweimal macht. Ja. Aber ansonsten würde ich sagen, Ist die Frage, was machst du damit? es gibt nur ein Lernen und man muss Richtig, versuchen. Und entweder es geht nach vorn los oder man ärgert sich, dass man den Schritt gemacht hat. Dann kann man aber auch wieder einen Schritt zurück machen. Genau. Oder rangehen und das nochmal anpassen. Also nochmal die Ja, Veränderung geben. Genau. Man sollte bloß wahrscheinlich eher aufpassen, dass man sich nicht so bewegt, dass man keinen Schritt mehr zurück machen kann. Mhm. Das, glaube ich, haben wir auch immer so ein Das bisschen im Blick. hatte man ja jetzt während des Lockdowns oder immer noch, haben das ja jetzt viele, denke ich, die
sich in eine Sackgasse bewegt haben über die letzten Jahre. Einfach in einer gewissen Branche. Und da dann jetzt der Blick fällt, umzudenken oder sich umzuorientieren teilweise, oder? Ich denke, Also so Bars zum Beispiel. man sagt ja so viel. Bars und Restaurants, die müssen jetzt... Was machen die jetzt, ne? Also die stehen da. Ja, man sagt ja so viel, dass sich jetzt vieles besonnen hat. Ja. Und das Essentielle bleibt halt bestehen oder was auch immer. Und man merkt ja, wie viel Überdruss da ist. Ich fand jetzt auch nicht schlimm, wo so viel zu war und bloß noch ein Lebensmittelgeschäft offen hatte. Da habe ich ganz klar gemerkt, wie wichtig Konsum tatsächlich im Essentiellen dann am Ende ist. Wie viel ist Geplänkel eigentlich, oder? Genau, aber teilweise muss ich eben auch sagen, dass es auch schön ist, sich in die Stadt zu setzen und ein Eis zu essen, was ich in dem Moment nicht brauche. Ja, klar. Das ist ein wunderschöner Moment. Ja. Das ist das, was ich vorhin meinte. Wenn es weg ist, fehlt es halt, obwohl es nicht essentiell sich anfühlt. Aber doch, es ist halt irgendwie wichtig für die Gesellschaft scheinbar. Ja, und für das Feeling, kann man so sagen. Im Prinzip, Genau. ne? Das kennt man ja, wenn man im Ausland ist irgendwo als Tourist. Und deswegen glaube ich, das, was du sagst, dass halt jetzt vieles Essentielles bestehen oder dass du sagst, vieles wird doch wegbrechen. Das wird nur eine Frage der Zeit sein, dann kommt das alles wieder, weil wir bewegen uns in einer Gesellschaft, wo alles da ist. Es gibt aber immer mehr Leute, die auch irgendwie eine Tätigkeit brauchen. Deswegen entstehen ja vielleicht, keine Ahnung, Jobs wie Influencer oder was auch immer. Deswegen entstehen immer wieder neue Medien, weil jeder sich auch mit was Schönem beschäftigen will und seine Zeit effektiv nutzen möchte. Und deswegen wird es immer Überfluss geben. Das ist, das sehe ich sowieso auch so, dass das ist jetzt vielleicht auch noch ein weitgreifendes Thema. Das brauchen wir nicht. Starten. Nein. Sonst wird es philosophisch. Ja. Wie wichtig sind auch wirklich Arbeitsplätze bei den Personen? Also viele haben jetzt auch kennengelernt, wie schön es ist, zu Hause Zeit zu verbringen. Ne? Also vielleicht auch welche, die Homeoffice. ihr Kind sonst weniger sehen, Ja. haben plötzlich gesehen, so tickt vielleicht das Kind dann im normalen Alltag. Ja. Hallo. Vielleicht hat man sich auch in Aufgaben reingeteilt. Ja. Und es gibt bestimmt noch viele andere positive und negative Nebeneffekte. Und ich habe für mich eben festgestellt, man überdenkt ja vieles in so einer Situation. Viele neue Abläufe, ich sage nur Zoom-Meetings, jede Firma hat irgendwie Zoom-Meetings gehalten. Du überdenkst Kommunikation mit dem Kunde oder was auch immer. Aber ich komme halt eben wieder auf Arbeit, ins Büro, auch wenn es in dem Moment halt komplett leer ist. Ich stelle auch fest, wie schön das vielleicht auch ist, keinen Anruf zu bekommen, keine Frage zu bekommen. Es ist dann aber noch schöner, wenn dann eben Ron und Martin und Danny wieder reinkommen und vielleicht auch ein Witz fällt. Man wieder schön lacht miteinander. Es kommt mir so vor, ist es vielleicht auch jetzt bei Mitarbeitern ist nach wie vor das Thema, so dieses verständnisvolle Miteinander hat sich irgendwie verändert. Oder? Ich weiß nicht, Ich habe das so gehabt in Zoom-Meetings oder wenn man sich mit Leuten wieder trifft oder zum Termin trifft, dann ist das beruht es auf Gegenseitigkeit und auf Wertschätzung? Auf Wertschätzung, ja. Dass man sich plötzlich wieder persönlich trifft? Ja? Ja, das denke ich schon, dass das ein großes Thema ist. Dass es jetzt eine große Relevanz hat, wieder den anderen persönlich zu sehen. Aber es wird natürlich auch irgendwann wieder gleichgültiger werden, je mehr man wieder davon hat. Sobald es wieder zur Normalität ist. Ja, genau. Genau. Das wird nach wie vor, glaube ich, eine große Rolle spielen, auch in der Kundenkommunikation. Redet man ja davon, dass man vieles, oder haben wir zum Beispiel intern diskutiert, dass man viel mehr jetzt über Zoom-Meetings auch lösen kann. Und das Fazit war gespalten. Man hat halt eben gesagt, ein persönliches Treffen ist immer noch mehr wert. Die Gesichtszüge zwischen den Zeilen irgendwie zu lesen, bringt mehr für eine gute Konzeption. Ja. Also Mitarbeiter, Partner, mit denen man auf Arbeit ist, wirklich persönlich zu sehen und zu sehen, wie die Körperhaltung ist, kann viel mehr rüberbringen, als dass der jetzt im Zoom-Meeting mir irgendwas sagt oder mir verschweigt. Vielleicht in dem Falle, weil ich es an der Körperhaltung dann ja auch gar nicht in diesem kleinen Abschnitt wahrnehmen kann. Ja. Ich habe viel mehr Möglichkeiten. Und ich denke, das Essentielle ist, dass man nicht in seiner eigenen Soße sich ständig bewegt, sondern wirklich mit Leuten umgeben ist, die einen ständig auch zum Denken anregen. Schon alleine man führt ein Telefonat, es fällt irgendein Wort oder man ist sauer und macht einen Spruch. Dann gibt es vielleicht auch mal eine kleine Gegenspitze, so eine ironische. Und dann wird man wieder runtergeholt. Das hilft sehr. Und in welchem Zusammenhang steht es jetzt mit dem Lockdown oder der Art und Weise? Dass ich mich wieder sehr freue, dass das System wieder so hochfährt, dass wir zusammen wieder in der Firma sitzen. Ja. Und das Konstrukt wieder so wie vorher ist und ich mich nicht frage, ist das Konstrukt gut oder schlecht gewesen, sondern die Antwort darauf ist super, das ist alles richtig so, es kann in die Richtung weitergehen. Und das hat mich sehr positiv gestimmt. Man kann ja auch aus so einer Situation wiederkommen, kann sagen, boah,
das war der falsche Weg, das hat nicht richtig zu dem geführt. Ja. Das kann ja alles gut hinterfragt werden. Habt ihr da schon was rausgezogen für euch als Firma? Als Mehrwert? Nee, im Sinne von, also was jetzt Homeoffice das Thema war, dass man zum Beispiel jetzt die Tage oder die Wochen anders strukturiert oder auch was so Zeiten vor Ort angeht und keine Ahnung. Wir haben so ein sehr lockeres System. Also es ist so, dass wir unseren Jungs und uns selbst auferlegen oder sagen, dass man sich die Zeit schon im Wesentlichen selbst einteilen kann. Also als wärst du ein Freelancer, diese Freiheit räumen wir jedem ein. Aber die Arbeit muss erledigt sein. So, zugleich ist es auch so, dass du in diesem Zusammensein natürlich auch gucken kannst, ob das dir gefällt oder nicht, zum Beispiel ein Konzept in der Firma zu schreiben. Ich persönlich werde in der Firma zu sehr abgelenkt. Mir gefällt es natürlich dann mehr, wenn ich die Konzepte und die Boards für mich in meinem heimlichen kleinen Kämmerlein entwickle und dann die Produktion selbst wieder begleite in der Firma. Das ist aber schon vor dem Covid gewesen. Die Arbeitsweise, ja. Genau, richtig. Wir hatten auch Peter bei uns als Illustrator, der grundsätzlich seine Sachen lieber zu Hause bei sich gemalt hat als in der Firma. Weil er dort die Ruhe hatte und ihn niemand genervt hat und auch nicht beeinflusst hat. Gut, es kommt wieder darauf an, wie sind die Räume strukturiert, wie sitzen die Leute zusammen, wer sitzt mit wem zusammen und so weiter, wer stört wen. Ja, gut, wenn du jetzt einen komplett abgeschlossenen Raum machst. Ja. Das ist manchmal gar nicht möglich, ne, klar. Genau. Aber dann kann die Person ja auch zu Hause bleiben. Also es ist dieselbe Situation, als hättest du es zu Hause oder die Firma geholt. Solche Räumlichkeiten zu schaffen, da würde ich dann sagen, dafür gibt es das zu Hause ja daneben auch. Aber ja, musst natürlich Räume schaffen, deswegen, ich glaube auch da sind wir jetzt auf der Suche nach einer neuen Räumlichkeit. Für euch als Agentur? Genau, wo auch mehr ein Ruhepol entstehen kann. Also wir sind schon so angelegt, dass wir auch die Geschäftsführer auf die Räume verteilt haben, dass wir direkt mit unseren Mitarbeitern in Kommunikation stehen und nicht so Eliteeinheit, Denkstruktur oben und die anderen dann unten, sowas überhaupt gar nicht. Sondern wir wollen schon gleich auf sein, obwohl man natürlich die Geschäftsführerrolle natürlich hat, logisch. Aber das kriegt man, glaube ich, mit anderen Mitteln hin, als dass man die Raumteilung jemand irgendwie eine Stufe runtersetzt. Oder wenn man das nicht hinbekommt, dann hat man wahrscheinlich ein Problem. Genau. Deswegen sind die Strukturen bei uns sehr offen und die werden es auch in Zukunft offen bleiben. Also das neue Büro, was wir suchen, hat von vornherein schon diese Prämisse, dass wir immer mit den Jungs zusammensitzen. Dass wir alle zusammensitzen können, aber auch Rückzugsorte haben. Also das ist ganz wichtig. Nicht nur für Konzeption. Ja, aber da wollt ihr auf jeden Fall im Dresdner Raum bleiben. Natürlich, ja. Das ist auch das, was ich vorhin meinte, dass wir die Struktur dass wir die Region auch stark machen wollten. Ich hatte auch jetzt ist es bestimmt schon 10 oder 12 Jahre her, hatte ich auch mit dem ersten großen Kunden, den ich betreut hatte, die Anfrage, ob ich nicht ein CGI-Department in Berlin zum Beispiel aufmache, gründe. Dependance. So, das war natürlich ein schicker Schritt gewesen, jetzt karrieretechnisch gesehen. Aber ich habe mich dazu entschieden, in der Region zu bleiben. Zum Beispiel verwurzelt auch, weil ich mit meinen Tanzkollegen zusammenbleiben wollte. Ja. Dann habe ich einen starken Bezug zu der Region in Sachen Schönheit und Gelassenheit. Und deswegen kam das dann nicht in Frage. Zeitgleich bleibt man natürlich in einer Region, die nicht so stark war, zumindest medial gesehen. Und das wollen wir ja jetzt auch ändern. Deswegen, wir werden, glaube ich, schon die Fühler ausstrecken in Richtung Metropolen nach wie vor, wie wir es immer eh und je tun, weil da sind auch die Projekte, die ein bisschen mehr verlangen. Die Region hat noch nicht erkannt, zumindest Dresden und die Region hat noch nicht richtig erkannt, was das Potenzial von CGI ist. Das braucht, glaube ich, noch ein Stück. Wird gerade besser. Aber deswegen werden wir das jetzt fördern. Das ist so eine kulturelle Frage, ne? Ein bisschen. Ne? Also ja. Für die Region. Ja. Ein bisschen wie in der Tanzgruppe. Wir werden versuchen, mit den Ressourcen, die wir zur Verfügung haben, das meiste rauszuholen und nicht versuchen, irgendwelche externen Ressourcen reinzuholen. Ob das richtig oder falsch ist, keine Ahnung. Ja. Aber wir finden, dass das Bauchgefühl sagt, das ist die richtige Entscheidung, also verfolgen wir die erstmal. Ja, das ist eine gute Entscheidung. Ich denke auch, dass du, selbst wenn du dich hier lokal verhaftest, kannst du immer noch mal, oder wird bestimmt die eine oder andere Situation geben, wo es dann jemanden gibt, den man entsendet. Zum Beispiel, genau. Wo du dann nicht unmittelbar oder ihr 3 Geschäftsführer oder der Kern rausgehen müsste oder so. Es gibt ja auch solche. Genau. Es gibt auch Ideen, dass man dort im Büro halt auch trotzdem eine Zweigstelle aufmacht. Das gibt es trotzdem als Idee. Ja. Aber das ist jetzt nicht vorrangig. Ich meine, unser 3. Geschäftsführer ist in Aue mit dem Studio und ist so stark verwurzelt, hat dort ein Haus. Er möchte einfach aus dieser Region nicht weg. Und wir hatten über mehrere Jahre, seitdem wir uns kennen, immer die Diskussion, wo wir sagen, ach komm, lass uns doch zusammen. Aber es ist so verwurzelt, dass es eben auch in Aue funktioniert. Warum sollen wir das dann ändern? Ja, es würde dann auch vielleicht das ganze
miteinander stark so vielleicht auch ins Negative verändern, oder? Verkomplizieren. Wenn man das, ja, aber genau, wenn man das unbedingt will. Da kommt man jetzt wieder zur Frage, ob 2 Geschäftsführer oder 3, wenn man jetzt auf eine Stelle wirklich, nenne ich mal, dirigiert. Ich weiß auf jeden Fall, was ich beantworten kann, ist, dass es mir sehr gut tut, dass ich nicht alleine Geschäftsführer bin. Es ist immer gut, eine zweite Meinung zu haben. Und wenn die dann noch so gut überlegt ist, dass man jedes Mal daraus was gewinnt, dann ist es immer zum Vorteil. Ich würde nicht alleine ein Geschäft führen wollen, auch wenn ich noch mal ein zweites Leben hätte. Oder auch das jetzt mit dem Tanz. Da würdest du auch nicht alleine sozusagen. Tja, beim Tanz habe ich immer das Problem gehabt, dass ich auch überlegt habe, ob ich nicht lieber Tänzer werden möchte. Ich hatte damals auch eine Anmeldung fürs Studium in Berlin als Tänzer auf dem Tisch. Habe mich dann bewusst dagegen entschieden. Wollte, dass der Tanz immer frei bleibt, weil es bin ich natürlich im Alter begrenzt bei dieser Tätigkeit. Ja, sehr. Man kann aber da ja vielleicht weitere Schritte gehen, indem man Choreograf wird. Das heißt, auch da gibt es ja Möglichkeiten. Es ist ja visuell nichts anderes. Es wird irgendwann mal hoffentlich so sein, dass uns Artists überholen. Und dann wird man merken, dass man eben eher als Geschäftsführer fungiert, der Kontakte halt anholt und nicht mehr der visuelle Head ist. Das ist aktuell zum Glück noch nicht so, weil es uns noch sehr viel Spaß macht. Da freue ich mich darüber, dass es noch nicht so ist. Genau. Da habt ihr noch einiges vor euch, denke ich. Ich denke auch. Ich glaube, dass wir sogar ein bisschen am Anfang stehen. Weil das, was jetzt entsteht, das fühlt sich so richtig an. Auch diese Allianz, dass ich denke, dass noch viel kommen wird. Cool.